Versuch jetzt, das zum Starten da. Geht irgendwas? Geht's net? Geht's schon? Keine Ahnung. Was soll das schon wieder? Weißt was? Was soll das schon wieder? Was ist das? Was ist das? Was soll das schon wieder? Warum ärger ich mich selber? Frage 1, Frage 2. Warum startet nicht der scheiß Kompilierungsprozess dort? Warum? Warum ruckelt alles Scheiße? Ja, Hänschi, merci. Hashtag net. Das liest er immer noch jeden Scheiß vor! Spaß beim Spielen. Hashtag Musik. Sportzeig, die 5 Wochen warten, bis das fertig ist. Frag mich nicht, was die Scheiße soll. Ich grün. Ja, das müssen wir jetzt abwarten. Das wird uns nicht helfen, Alter. Das wird uns nicht helfen, Alter. Oh, wir haben schon bei 53 Prozent. Entschuldigung. Entschuldigung, hab ich nicht gesehen. Oh, jetzt wird er ganz schnell fertig. Mann, mach fertig jetzt, so ein Hirschpeip! 85, 88, 92, 96, los jetzt, Alter, ich kotz her! Ja, Herrgott selig, Kruzifix, Alter! So. Ja, blas mich weg mit dem Sound, ist ja eh klar, weil in die Menüs, Sounds waren noch nie laut. Oh, leck, ich wünsch mir richtig harte, laude Sounds, wenn das Spiel startet. Kein zockender Mensch, jemals! So, halt dei Fotzen, du alte Scheißausschneiden! Ja, Desktop zurückkehren. Arne, Herr Jodl! Du hast gespät. Popomänner everywhere! Aua, angehaut, Entschuldigung. Hab ich! Merci, Leute, übrigens, Birger, 1 mal 1 ist mehrfach. Toll. Was? Weiter so, war nur der obligatorische Euro im Monat. Hab nicht aufgepasst, wer war das? Irgendwas ist nicht angezeigt worden. Hänsche Bau, Birger im Ausrasten, Hashtag Netti. Die verdammte Netti. Die wird jetzt dann aus dem Leben bannt! Netti. Merci dir. Habe die Ehre miteinander, übrigens 1 Birger zum Montag um 20 Uhr. Ein bissel wieder mal verkackt, keine Ahnung. Da, Kamera ist auch nicht richtig eingestellt. Mein Gott, Birger, du bist sicher ein gottverdammter Versager, Alter, und ausschauen tust, als hättest du den ganzen Tag bloß gesoffen. Oh, Eis, dumm, dumm, dumm. Dumm, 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 dumm. Herr Lukas! Vergelt's Gott für deine Mitgliedschaft im Vollbier-Squad. Merci dir, merci dir. Yes! Loni Stahl! Merci dir. Da, warum haben wir so Feier hier? Ja, Gott sei Dank, dass diese scheiß, weißt schon, was ich sagen möchte, jeden Dreck vorliest! Und ich sag auch nicht, irgendein Wert schreibt! Fix mei! Ja, ist ja recht, Kinder, so. Happy Star Wars Day, beep beep Sternchen BD1 Love. Beep beep, Motherfucker. BD1 Love, stimmt, den darf man nicht vergessen. Best Buddy ever. Geiles Game, hab's durchgespielt, wird noch geil. Arne, da bin ich gespannt. Merci dir. Habe die Ehre an den Herrn Metz, an den Herrn Levimann, an den Pfeffi, an den Herrn Schneider, an den Herrn Landau, an den Herrn Kulzer, an den Herrn Leigen, an den Herrn Motor, an nochmal den Herrn Kulzer und an den anderen Herrn Kulzer und an den Niklas und an den Luca, an den Kurbel, an den Dungel und an den Luca. Traurig gemacht, Hashtag Netti. Schokobill! Vergelt's Gott, Brudi, für die Mitgliedschaft. So, flippt mir heute null wieder aus oder ich weiß auch nicht. Wer hat das Video gestern gesehen? Hat's euch gefallen? Ja, passt. Wir haben jetzt zu wenig Leute triggert, ich sag's euch. Es ist das erfolgreichste Video in 24 Stunden jemals. Alter, was war das? Wer ist denn das wieder? Habe DRRRRT. Heute fast erwähnt ZS Pot DRON. Die Frau is a Mega-Fan VO dem SPUI. Das muss, das muss. Mir freut es, Bui doch vorn langsam wieder. Das Mann ist der Reisinger. Das ist der Reisinger Sepp. Reisinger Sepp. Reisinger Sepp, stop it. Merci dir. Grüß an die Frau. Gut, wenn ihr's Spiel passt. Ja, Leute, ich Happy Tart. Hans Wurscht, vergelt's Gott für den Fünfer, Alter, habe Tritt. Herr Johnson oder Herr Reisinger Sepp, was ich vermute, der du bist, merci dir, Alter, du weißt es eh, ich mag schon nichts mehr sagen dazu. Herr, passt schon. Servus, Chef, geiles Kruzifix, ich will das nicht! Am Wochenend. Hashtag ich will das nicht, Raute, Aluhut, Verschwörungsbingo. Es gibt tatsächlich Leute, da müssen wir kurz drüber reden. Leute, da müssen wir kurz drüber reden. Es gibt tatsächlich Leute, die meinen, ich bin für das Video gestern gezahlt worden. Ob die Ander mittlerweile Leute, was, ist. Hashtag wir sind das Volk, Hashtag Ethik. Herr Tandl. Immer Leit, die mit zweistelligen Beträgen. Tandl bombt Eurowin wieder, der Bürger lacht in das Smiley. Wer bombt was? Was? Ich versteh kein Wort, Alter. Alter, merci. Hoppala, falscher Name, merci. XD, Bierbuffet, habe die Ehre. Oh, da is der Reisinger. Hoppala, falscher Name. Der Nordolf war ich. Ah, passt. Hab ich gelesen. Schnitzelputzki, hab ich letzte Woche leider net geschafft, hab ich verpasst. Alles. Everything. The Verpassung is infinite. Was hab ich verpasst? Alles. Alles. Leit! Chillt's halt einmal! Wir sind das Volk. Leit, danke, danke. Herr Steiner, Herr Steiner, auch du. Herzlich willkommen im Vollbier-Squad. Herzlich willkommen alle miteinander. Ich darf jetzt so gerne mal irgendwas erzählen, aber es geht halt einfach net. Ja? Es geht einfach nicht. Aluhut is da. Ja? Frischhaltefolie bleibt. Wer heit kein Aluhut net aufhat, der braucht gar net zuschauen, weil heit, ohne Scheiß, heit, währenddessen ihr zuschaut, müsst ihr wissen, implantiere ich euch einen Chip von der NASA. Rasensprenger. Im Auftrag von Bill Gates. I hab in mei Bett geschissen, darf i bei dir schlafen? Nein! Hashtag Netti. Da schlaft Birger drin! So. Ich bin ein Rasensprenger. Leider, Alter. Da geht ja wieder der Hinterstream. Was ist denn wieder los? Herr Motzok. XD. Ich hab ein Alufelgen am Kopf. Geht das? Ja, das ist der Pro-Gamer-Hut. Das ist der Einen Stream mit Donationen sprengen. Nein, das tun wir nicht. Das ist echt, das passiert doch eh, seit 7 Minuten sind wir jetzt da. Und seit 7 Minuten passiert das. Ich hab noch nix erzählt zu gestern, ich hab nix erzählt zu irgendwas, was mir heit noch irgendwie irgendwas. Leit, Dankeschön, okay? Dankeschön. Phase 1, Dankeschön. Wer soll denn das noch alles lesen? Oh, der Herr Geibiffi. Fix und Zipfelkopf, die Pip. Fix und Zipfelkopf. May the Force be with you. Du Pokémon, freu mich narrisch, du Dickeldupf. May the Force be with you. Dickeldupf, so gut. Ich will das nicht! Freu mich narrisch, du Dickeldupf. Ich will das nicht! So, jetzt passt so auf. Freunde, Leit. Baby Panda, 2000. 2000! Jetzt du denkst, wie i das heit abgeht nach dem Kruzifix. What? Mir sen ausgerüstet mit Aluhut und Auslandskrankenschein. Ich bin ein Rasensprenger. Nette! Willst du mich jetzt wirklich bannen, aber ich liebe dich doch. Ich bann dich nicht! Ich liebe dich doch. Die Kruzifix is so als lauter geschubst, Alter. Es gehört alle sauber Treppen, hab ich geschubst! Die neues Kruzifix, WoA live dort und hab mi dort schau zu Tode gelacht, Smiley mit Freudentränen. Seriously, du warst da, Schnauze jetzt einmal alle, der Seiching war da wirklich dort. Ist das wirklich, also, keine Ahnung, du kannst ja live berichten davon, wie die Leute so sind. Aber Frage, warum warst du da? Vom Partner! Birger, ich hab in mein Bett gfludert, darf ich bei dir pennen? Grüße aus Zwiesel, Anti-Falter-Bräu. Ich weiß nicht, für was das Anti-Falter-Bräu ist, aber Brudi, küss dein Auge, merci dir. So, Leute, jetzt chillt's einmal. Was gibt's zu gestern zum Sagen? Es gibt erstmal, freut mich, dass euch das Video taugt. Ja, das letzte Kruzifix ist über ein Jahr her. Das war das längste Kruzifix neben dem Crispy Rob, das ich jemals gemacht hab, und es ist ausnahmslos Blödsinn. Ja, ja! CH für meine HAAAASN, Hashtag wir sind das Volk, Hashtag Wenn's irgendwie die Möglichkeit geben würde, dass ich Aluhüte mit meinem Namen drauf verkaufe, dann tät ich's machen. Ja, passt schon! Dumm, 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 dumm! Hashtag dumm, dumm, dumm. Hätt ich eigentlich die Dumm-Musi einbauen sollen. Ich würd also gern was verzählen, aber es geht einfach nicht. Es geht einfach nicht. Also mehr spende ich jetzt nimmer. Hashtag Geldgeiler. Das war nicht schlecht. Henschibauer, merci dir. Ja, passt schon, dumm, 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 dumm. Irgendjemand war mit dem Fünfer dazwischen. Der war anders, der Herr Bünger. Weißt, der wird wieder nicht vorgelesen. Heut wird's rund gehen, das wird voll gut. Habt's a fetzen Gaudi alle miteinander. PS, Birger, der Video war der Hammer, die Leute waren so cringy, unfassbar. Herr Bünger, da muss ich mich übrigens einmal ganz, erstmal merci für den Fünfer. Leute, merci allgemein, ohne Scheiß. Wie soll ich jemals legit über e Kamera, ohne dass das cringe, weil wir grad bei cringe sind, dass es nicht cringy umkommt oder nicht unglaubwürdig umkommt oder sonst irgendwas, wie soll ich da jemals wirklich merci sagen, dass das so ankommt, wie es ankommen soll? Vielen, vielen lieben Dank. Ich weiß nicht, wie ich anders sagen soll. Ich glaub, das, ich weiß eh nicht, ich sag, glaub ich, pro Stream 480 Mal Dankeschön. Vielen lieben Dank. Es freut mich sehr, dass euch das Video gefällt. Vielen lieben Dank für die ganzen Donations und so weiter. War nur mit einem Arbeitskollegen dort, weil er umsiedeln muss wegen der Hocken. Und wir haben es, haben sie es beide live dort, weil er umsiedeln muss wegen der Hocken. Press F for respect. Press F for respect im Chat, dass du noch nicht. Weißt du schon. Merci. So, also das ist das meistgeschaute Video innerhalb von 24 Stunden jemals. Und zwar mit einem ganz markanten Abstand sogar. Das zweit Dingsbums, weiß ich ehrlich gesagt nimmer, was das war. Aber ist wurscht. Es ist sehr gut angekommen. Aber es hat viel weniger Leit getriggert, als ich mir das erhofft habe. Es hat tatsächlich einen gegeben, ich weiß jetzt nicht, wie ernst, dass er das natürlich in seinem Kommentar meint oder nicht, der wirklich in einem, also in zwei Sätzen, wie sagt er, Birger, haben s dir jetzt halt auch schon gezahlt, dass du gegen das eigene Volk hetzt? Was übrigens auch noch ins Allerhut-Bingo eigentlich reingehört. Hetze, Hetze. Ist dir mal was aufgefallen? Raccoon und Corona hat genau dieselben Buchstaben. Das haben wir bei mir im Discord schon mal gepostet. Wer ins Discord kommen möchte, ist unten der Link. Herr Fink! Für das WD-40 hast du bestimmt noch nicht gekriegt. Was? Für das WD-40 hast du bestimmt noch nicht gekriegt. Herr Fink, ich weiß nicht, was du damit sagen möchtest, aber merci für dein Zwickel. Er hat tatsächlich allen Ernstes geschrieben, wir spielen mal gleich, ja, chillt ein wenig, aber wenn schon mal ein Video gekommen ist, dann müssen wir auch mal 5 Minuten drüber schmatzen. Ist das in Ordnung? Jetzt einmal Ruhe mit der Geldschmeißerei. Vielen Dank, Leute, ohne Scheiß. Wie hat er geschrieben? Ich sag jetzt seinen Namen nicht, ich hab mir dann seinen Kanal einmal angeschaut und dann nimmt's mich halt komplett. Schreibt eine: Birger, haben s dir jetzt schon gezahlt dafür, dass du gegen das eigene Volk hetzt? Ich hätt mir gedacht, dass du mehr Hirn hättest. Ich weiß halt nicht, wie ernst, dass er das meint, ja? Das ist mir schon klar. Aber die Tatsache, dass jemand wirklich meint, dass ich dafür gezahlt werde, was ich da gestern gemacht hab, oder das sagt einfach alles. Ja, ich bin auch einer von denen da oben. Herr Tandl! Grüß zurück, merci. Wer auch immer da ist, glaub ich, Nutella Semi, merci für den Zwickel. Was soll ich da sagen dazu? Ja, was soll ich da sagen dazu? Dann noch jemand, der hat wirklich so hart versucht, mit irgendwelchen Links zu irgendwelche suspekten Internetseiten diese Verschwörungsmeinungen und Bullshit-Meinungen zum Rechtfertigen, da wo ich echt da gesessen bin, oder weißt, ich mach die Internetseiten auf, nach einer Minute, nach einer Minute, die hat noch nicht einmal fertig geladen, die Seiten. Die schaut so richtig aus wie so eine geile Betrugsbait-Seiten von diesen: Ich zeige dir, wie man in einer Minute 1400 Euro verdient. So schauen die aus. Und da glauben halt dann die Leute einfach, das ist halt einfach, ich kann mich da nicht hineinversetzen, dass ich nicht verstehe. Gott sei Dank sind wir keine. Und noch was, ganz wichtig. Liebe für die Lieblingsnachbarn. Hashtag Lieblingsnachbarn mit Herzl. Schnauze halten jetzt einfach einmal. So, jetzt ist mein Pippo weggefallen. Irgendwer hat wissenschaftlich, merci. Ja, passt schon. So, Donations sind jetzt aus. Dankeschön. Freunde der Sonne, ganz ehrlich, es geht da nicht gegen Österreicher. Wer das nicht verstanden hat, also das ist Stufe 1, dem ich da nicht helfen kann. Ja? Das ist Stufe 1, dem ich nicht helfen kann. Wer meint, ich weder da allgemein gegen Österreicher. Ich kann nicht auch nichts dafür, dass es gerade Österreicher sind, die da im Video umeinander gichteln. Ja? Ab in den Chat, Hashtag Lieblingsnachbarn mit Herzl. Ich habe nichts, ganz im Gegenteil. Die Volldeppen gibt's bei uns auch, noch und nöcher. Und wenn ich so in meine Timeline reinschaue in Facebook, was manche in meiner Freundesliste für eine Scheiße posten, Alter. Ich war schon so kurz davor, dass wir einen Blödschmatz machen, und ich geh einfach nur meine Timeline durch. Ja? Und dann, Alter, dann werden Leute aus dem Leben rasiert, sowas hast du noch nicht gesehen. Aber ich kann leider nicht öffentlich einen Namen sagen, das kann ich nicht bringen. Das kann ich nicht bringen, weil die Leute sind dann wirklich so: Anzeige ist raus! Ja, da hab ich auch keinen Bock nicht drauf. Ansonsten, die meisten haben's mit Humor genommen und genau das soll's ja sein. Ja, wer bin ich zum Sagen, natürlich hab ich auch eine Meinung dazu, ist Maskenpflicht richtig, ist falsch, ist Impfpflicht richtig oder falsch, und, und, und. Aber hab ich einen Ton dazu gesagt, ob ich's richtig find oder falsch find? Nein. Ich hab einfach nur gesagt, Freunde der Sonne, der Idiotenhaufen, der da auf der Straße steht, ist ein Idiotenhaufen. Wären wir wieder bei eins und eins. Okay? Also no front gegenüber die Österreicher. What's Nanny? Der ist aus, wieder gehst, grüß aus der Holiday. Vergelt's Gott für den Fünfer, Brudi, Bussi aufs Nussi. Die Alu-Aktie ist in die Höhe gegangen. Hashtag, wir tun, was wir können. Ja. Was soll ich jetzt da sonst noch sagen dazu? Eigentlich nicht recht viel. Ich hoff immer noch, dass das Video so hart viral geht, dass es nur noch schön wird. Das war nämlich dann das Fünfte. Da müsstet ihr lachen. Ja, aber schauen wir mal. Es han net völlig nur Leit getriggert worden, aber es han völlig nur Leit lustig gefunden. Ja, es han mehr Leit als erwartet lustig gefunden. Ich mein, das letzte Kruzifix is über ein Jahr her, aber gut. Ich bin noch gespannt, was passiert, wenn ich das Video selber auf Facebook teil, weil da wirklich eigentlich der, ich glaub, das geheime Keller-Verschwörungs-Aluhut-Headquarter, das is gar net in dem anderen seinem Keller drin, sondern auf Facebook. Und wenn ich da die richtigen Leit erwisch, dann kann's nochmal interessant werden. Vielleicht gibt es sogar ein eigenes Video hier, wer weiß das schon. Schäfer, gerade eine von der NWO gekriegt, auf welches deiner Schweizer Konten soll die Bezahlung fürs Video gehen? Ja, auf das vierte von oben. Merci dir, Alter. Uwe! Liebhaber Sepp! Merci für deine Mitgliedschaft. So, Freunde der Sonne. Wir sind das Volk. Ich möchte das nicht! Ja, schön, wenn's eich belustigt hat. Leit, merci, mir spielen mal jetzt etwas. Ja, für alle, die nei dabei sind, es sind seit gestern wieder haufenweise neie Leit dazugekommen. Das wird wahrscheinlich die ganze Woch so dahingehen, weil das irgendwie nach dem Kruzifix allweil so is und es is bis jetzt in die letzten 24 Stunden wieder genau so. Ich stream jeden Montag und Mittwoch. Mir spielen mal allerhand, was uns grad einfällt, was uns grad taugt. Momentan spielen mir Detroit Become Human. Mr. Joke Brother und dann, ja, Beilefist von die Obern, die Haare haben schon alle. Merci, Leit. Merci, merci, merci. So. Ihr Leffler. Fink, bist du's? Was? Welcher Fink, Alter? Welcher Fink, nicht der Franz? Du meinst den Franz? Franz, bist das du? Ja, wir werden sehen. Vielleicht gibt ja mal ein paar Kommentare ein eigenes Video ab dazu oder nicht. Ich weiß nicht, ich war mir unsicher, ob das Video vielleicht einfach zu politisch ist. Ich glaub, ein einziger von 600 Kommentare hat geschrieben: „Das ist mir zu politisch! Warum?“, hab ich ihn gefragt. Dann schreibt er zurück so: „Ja, weil da die vier Begriffe sind zu politisch.“ Was, Alter? Aber offensichtlich ist das wurscht. Das muss nicht immer über Leberkas und Weißwürscht gehen, passt. Herr Seiching, außerdem war die unseriöse Presse eben in Österreich dort. Ja, das hab ich schon mitgekriegt. Das ist wahrscheinlich sowas wie Bild bei uns. Ganz egal, wo das herkommt, nichtsdestotrotz haben die Leute auf der Straße gestanden und haben ihnen einen Dünnschiss verbrüht. Herr Jonrau, wie jetzt? Doch, anstatt Blödschmatz, das will ich nicht! Aluhut-Bingo. Was übrigens auch noch ins Aluhut-Bingo gehört, ist, was hab ich da vorher noch gelesen? Jetzt hab ich's vergessen. Scheiße. So, Freunde, jetzt ist Schluss. Jetzt ist Schluss, jetzt wird gezockt. Herr Inchebau, ich möchte jetzt den Geschäftsführer. Ah, Karen ist wichtig. Ich war mir nicht sicher, ob völlig nur Leit den Karen-Witz verstehen, weil da muss man, ich glaub, da muss man ein bissel tiefer in der Meme-Szene unterwegs sein, damit man das versteht. Aber ich glaub, ein paar haben's schon gecheckt. So, wir starten das Spiel. Es dauert ein bissel. Ja, wahrscheinlich tut's jetzt gleich nochmal die Shader redingsen. Und da müssen wir sowieso nochmal warten. Bis dahin, weiß ich nicht, schleudert man ein wenig umeinander oder was weiß ich, was man tut. Freunde! Detroit Become Human. So, und jetzt werden wir wieder ein bissel ruhiger. Jetzt werden wir wieder ein bissel ruhiger, ja. Das ist ausnahmsweise, Hetze gehört ins Bingo, ja, das auf alle Fälle. Aber Hetze ist eher so im, weißt du, das Wort Hetze ist eher so im anderen. Hoffe, Sie hatten einen guten Tag. Ja, ich hatte den perfekten Tag. Willkommen zurück. Ja, willkommen zurück. Nützt auch mal. Nicht? Okay. Scheiß Roboter. Kinder? Wo ist der Controller? Da ist. Wir werden uns vorbereiten. So. Controller, dann nehmen wir noch ein Schluckerl aus meinem. Oh, zum ersten Mal, glaube ich, eine Colaflasche da. Münke! Kann ich die heute bitte in die medizinischen Begriffe beim Connor seinem Teil ins Discord schreiben? Grüße aus Österreich. Wenn du das machen möchtest, kannst du das gern machen. Ich werd es nicht später dann erst lesen, sondern nicht während dem Stream. Meinetwegen darfst du, du schreib einfach größere Absätze, ein bissel mehr Text, und die kannst du da in den Chat reinhauen, da lese ich's am ehesten. Zumindest live im Stream. Köstlich. Entschuldigung, asozialer Wichser. So, was ist mit dem Controller? Gehst du? Gehst du oder gehst nicht oder schon oder was weiß ich? Hallo? Warum geht denn wieder nix? Muss ich ihn wieder anstecken, den Huhn? Muss ich ihn wieder anstecken, den Huhn, hä? Damit du gehst. Ja, geht schon. Fortfahren! Herr Seiching, merci. Dajo! Solang noch kein Spiel läuft, können wir noch blasen. That's what she said. Merci, Leute. Jetzt chillt's, jetzt wird aufgepasst, da muss man ausnahmsweise mal aufpassen. Wer immer das da war, ich kann's leider im Nachhinein nicht anschauen grad. Dankeschön, Dankeschön, Leute. Oh, wir haben ja bei, ich hab ihren Namen schon wieder vergessen. Aber beim unfreundlichen Fettsack sind wir. Das ist eh so freundlich. Und er ist immer ein unfreundlicher Huhn. Immer. Ich glaube, er ist das Volk. Essen ist fertig. Was is denn das? Der Crackpipe. Ja, ja, ich komme. Oh, er war ausnahmsweise mal net unfreundlich, schau hin. Also, wer beim letzten Mal übrigens net dabei war, kann sich meine Streams alle, um genau zu sein. Oh, es gibt Spaghetti! Somebody touch my spaghetti! Haben wir auch schon lange nicht mehr gehabt. Ich muss mich jetzt da mal ein bissel zurücklehnen, damit ich da nicht den halben Monitor verdeck. Das war ein totaler Chaos, ne? Ich seh gar nichts Gescheites. So, gut, schau mal. So, Eishageln, schau das ja, Eishagler. Wo ist denn jetzt hin? Ah, da hinten sind sie. So. Der kann sich meine Streams in meinem Kanal anschauen. Die findest du in der Suche. Es war nicht viel in der Küche. Tut mir wirklich leid. Ja, es gibt Spaghetti, halt dei Fotzen. Spaghetti, Beste. Beste Leben, Spaghetti, Alter. Ah, Kara heißt's. Kara heißt's. Steht Brill bei Priorität. Ich bin blind. Wo schau ich wieder hin, sag? Schalte das Licht an. Was, sag mal, darf das wirklich passieren, dass wenn wir an sich einen Roboter daheim hätten, dass wir wirklich gar nichts mehr tun? Nicht einmal mehr das Licht einschalten? Ist das unser Ernst? Ich weiß jetzt auch nicht. Nicht einmal einen Salat gibt's zu die Spaghetti. Kann ich nicht, kann ich nicht. Serviere das Abendessen. Licht ist angeschaltet. Bediene Alice und Todd. Alter, was hast du für Probleme? Schon lustig. Was ist denn schon lustig? Deine Crack-Abhängigkeit. Mein Job hat jetzt ein Android. Und jetzt macht er dir dein Essen, du Trottel. Und als ich jemanden für diese scheiß Hausarbeit brauche, Ey, und Raum, merci. Was tue ich? Ich kaufe mir einen verdammten Androiden. Tja, Todd. Du bist das Volk. Was für ein Witz. Merci dir. Max, merci dir. Klar, Androiden sind ja so scheiß großartig. Sie versagen nie, sind nie müde, nie traurig. Sie sind so perfekt. Sie haben mein Leben versaut. Was soll ich denn da dazu sagen? Der Todd sitzt da, pulvert über Androiden und kauft sich einen. Ja? Todd ist das Volk. So, dann kriegt er erst einmal die Klo Wassi. Ein wenig Wassi, so ist's recht. Todd, du schenkst dir deinen Scheißdreck selber ein, du Huren. Ja, kann man nicht abbringen. Kruzifix. Ich bin so gespannt drauf. Was glotzt du so? Jetzt, wenn du wieder dei Kleine anfauchst, Alter, ich bring dich um. Was ist dein Scheißproblem? Sag ich, merci. Nicht gerade ein Traum hier, was? Glaubst du vielleicht, es ist einfach? Glaubst du vielleicht, ich bin schuld, dass wir in diesem Dreckloch leben? Ja, Todd. Ich bin schuld, dass deine Mutter abgehauen ist? Ja, Todd, da bin ich mir sogar sicher. Hör auf mit den Drogen, Todd. Oh, welch Schelm, diese Frau! Hey, Ehemann, hör auf, Drogen zum nehmen! Du verfickte Kackhuur, schau, dass du dich schleichst. Bin ich etwa schuld? Bin ich schuld, oder was? Schnitzelpurzelchen, Dankeschön. Machst du mir echt Angst, Todd. Das Schlimme ist, es gibt wahrscheinlich wirklich so Menschen. Die Scheißschlampe ist einfach abgehauen. Ja, ja, die ist einfach grundlos. Diese verfluchte Hure hat mich wegen einem beschissenen Buch einfach verlassen. Weiß ich nicht, vielleicht hat er wieder. Alles deine Schuld. Jetzt wird's aber eng, Alter. Es ist alles deine Schuld. Du verfickter, fetter Hurensohn! Komm wieder her. Komm wieder her. Ja, komm wieder her. Komm sofort hierher. Der steckt an deiner Crackpipe, du Huren. Kann ich den jetzt schlachten? Es ist ihre Schuld. Alles ihre Schuld. Ich werd's ihr zeigen. Ich werde ihr eine Lektion erteilen. Ja, und ich schieb dir meinen. Nee, oh, oh. Du bleibst da. Rühr dich ja nicht vom Fleck. Oder es setzt was wie letztes Mal. Was setzt's denn dann? Bewege dich nicht. Der Todd kann mir am Arsch lecken. Abgehauen. Was ist denn jetzt passiert? Händschenbau! Wir sind. Oh, oh, hab jetzt quasi grad gegen Regeln. Ah, ich glaub, ich verstehe jetzt. Pass auf. Ich glaube, ich verstehe. Ist gut gemacht, falls das das ist, was ich mein, was das ist. Sie kriegt jetzt quasi vom Menschen die Regel, sie darf sich nicht bewegen, aber sie bricht jetzt quasi aus der Regel. Was ist denn jetzt so? Hä? Sie bricht jetzt quasi aus der Regel aus und entwickelt damit quasi ein eigenes Bewusstsein. Ja, Alter, wie schnell muss ich denn da drucken, Alter? Ich bin doch wieder Mo, lass mich. Wer ist da? Herr Tittensee! Vergelt's Gott für den Zwickel, Brudi. Verstehe ich das jetzt richtig? Falls ja, dann überzeuge Todd. Was, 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 was? Handle sofort, überzeuge Todd, beschütze Alice. Wir beschützen Alice. Der Todd lässt sich nicht überzeugen, er ist ein verdammter Junkie. Mir war egal, wie ich mich fühle. Ich habe alles getan, um sie glücklich zu machen, aber es war ja nicht genug. Ich war nicht. Ich bin mir nicht so hundertprozentig sicher, was wir da tun können. Wie können wir da wieder raus? Wo ist denn sie? Wo war denn das Kinderzimmer? Ich glaub da, oder? Fuck, ey, der hat doch e Knarre in der. Können wir da nochmal raus? Fuck! Fuck! Der hat e Knarre im Nachtkastl, hab ich vergessen! Er wird mir wehtun! Lauf! Lauf weg! Oder er macht dich kaputt wie letztes Mal! An die hab ich nicht gedacht! Alice! Alice! Daddy kommt jetzt zu dir! Phase 1, Tür zusperren. Dann nehmen wir die Klaa und springen wir aus dem Fenster. I'm a fucking Android! Mir muss was einfallen. Aus dem Fenster springen, you're a fucking Android. Ja, verstecken wir uns im Schrank, das ist eine gute Option. Nein, Kara, das ist zu hoch. Das ist der einzige Weg. Schnell, komm schon. Er hat ja keine Knarre nicht. Kommt sofort wieder zurück! Muss ich oben bleiben oder nicht? Oder das ist ein bisschen, weiß ich nicht. Ich druck einfach über schnell. Ja, jetzt Abflug! Die kriegen wir da schon irgendwie runter. Ja, passt schon. Ja, geht doch. Ja, rein in den Bus. Easy! Kommt er jetzt mit der Knarre, oder was tut er denn? Das war jetzt grad sehr schön in Szene gesetzt, wie dieser Kara quasi aus ihrem Androiden-Dasein, ja, ich versteh schon, aus dem Androiden-Dasein vermenschlicht. Sehr gut gemacht. Kannst sagen, was du magst. Ethik-Folge. Wir können noch, wir können dumme Hasen. Ich bin so krass. Oh, leck, Alter, was kannst du da? Alter! Merci dir. Alter! Alter! Wie viel Enden? Alter! Das ist jetzt so ein kurzes Kapitel, das lohnt sich wahrscheinlich zum Neispielen. Ja? Zum einfach mal ausprobieren, was passiert, wenn man sich die Knarre holt. Da gibt's eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben Enden. Kara und Alice sind Todd entkommen. Das war eine extrem lineare Sache. Schau dir mal das an, da ist nicht recht viel passiert. Zack, zack, zack. Da kannst du 100.000 verschiedene Sachen machen. Programm knacken. Kara wird zum Abweichler. Nach oben gehen. Alice vor Todd erreichen. Tür abschließen. Da hätt man 100 andere Sachen machen können. Das ist jetzt. Ja, okay, aber die Dinge sind nun, wie sie sind. Sie sind, wie sie sind. Das mit der Knarre, da hätt man das Kapitel am letzten Mittwoch noch spielen müssen, dann hätt ich an die Knarre wahrscheinlich gedacht, die hab ich jetzt vergessen. Karl! Das war bei weitem die langweiligste Party der letzten 25 Jahre. Ja, was möchtest du im Rollstuhl aber auch für eine Party feiern, Alter? Ich meine, ja gut, aber saufen kann man im Rollstuhl, ja. Was zur Hölle mache ich bloß hier? Ich hasse Cocktailpartys und all diese Schwätzer, die dorthin gehen. Es ist eine Möglichkeit für all Ihre Bewunderer, Sie kennenzulernen. Ja, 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 denen ist Kunst doch völlig egal. Die interessiert nur, wie viel Geld sie damit verdienen können. Was soll's? Lass uns einen trinken. Diese ganze Aufregung hat mich richtig durstig gemacht. Der Karl ist ein richtig Guter, bei mir in Erinnerung haben. Und der Marcus, ich glaub, der Marcus, der hat auch letztes Mal mit dieser Erschaffungsgeschichte da den Weg in Richtung Abweichler geebnet, hä? Ohne Eiswürfel? Auf jeden Fall. Okay, aber Sie wissen, was Ihr Arzt sagt. Wer war das wieder? Merci. Wer immer das war. Kann ich doch mal. Ich bin alt genug, um meine Medizin selbst zu wählen. Leit, jetzt chillts emol. Max! Ich kann's net lesen. An Whisky möcht der Karl. Den soll der haben. Was, das is aa so eine Frage der Einstellung. Ja, du bist 80 oder wie alt schätzt man, Karl? 75. Sitzt im Rollstuhl. Sei Doktor sagt, er darf kein Whisky saufen. Bringt's dem das? Wenn er das mag, ja, seine Entscheidung. Und darf er so viel Whisky saufen, wie er will. Wennst mich fragst. Hast du im Studio das Licht angelassen? Nein, nein, ganz bestimmt nicht. Oh Gott, jetzt kommt der Sohnemann und dann kommt Ruf die Polizei. Ja, ruf mal. Detroit Police, wie lautet Ihr Notfall? Hier ist Carl, Manfreds Android, 8941 Lafayette Avenue. Wir kommen gerade heim und das Licht ist an. Vielleicht wurde eingebrochen. Ein Streifenwagen ist unterwegs. Los, sehen wir mal nach. Karen! Oder was meinst du? Kare oder hast du N vergessen? Ich weiß nicht, Lavo, danke. So, wir haben jetzt die Polizei gerufen, aber schlau wie wir sind und weil wir natürlich die Dramaturgie irgendwie vorantreiben müssen, tät ich mir erst einmal eine Waffe holen. Brudi, wir schirmen jetzt nicht an Karl da rein, da gehen wir rein. Marcus, nein, ich begleite dich. Nein, du begleitest mich nicht. Da ist der Sohnemann drin. Lass mich ran und der flippt aus, weil er Kohle braucht. Leo. Ah, sieh mal an. Vaters Plastikspielzeug. Wer hätte das gedacht? Leo. Was ist hier los? Du hilfst mir nicht, also helfe ich mir selbst. Manche zahlen Wahnsinnspreise für den Scheiß. Fass sie nicht an! Hör zu, früher oder später gehören die sowieso alle mir. Betrachte es als Vorschuss auf mein Erbe. Ja, dann wirst du halt enterbt, du Trottel. Schaff ihn sofort hier raus! So, befehlen, raten, warnen, warnen. Den warnen wir. Hey, die Polizei ist unterwegs. Geh jetzt lieber, bevor du Schwierigkeiten bekommst. Du schickst mich immer bloß weg. Ja, frag dich mal, warum, du Hurenkind. Bin ich nicht gut genug? Nicht perfekt wie dieses Scheißding. Das reicht jetzt. Raus hier. Sofort. Was macht das so besonders, hä? So viel besser als mich. Lass ihn in Ruhe. Es ist kein Hurenkind. Na los, zeig, was du kannst. Oh, der Karl fährt ein wenig im Kreis. Muss man jetzt, oh Gott, jetzt kommt Quicktime-Scheiße. Ich werd versagen. Ich werd versagen. Verteidige dich nicht. Reagier einfach nicht. Oh, selber Knackpunkt. Los, schlag mich! Worauf wartest du? Bist du ein Mann? Dann mach schon! Ich hau dir sofort in die Fresse, ich sag dir, wie es ist. Was denn? Bist du etwa ein Feigling? Hör auf, Leo! Hör auf! Ich kann aber auch nichts tun jetzt. Du blöder Arsch! Natürlich stehen wir auf. Die Frage ist, ob wir ihn umbringen. Er bricht jetzt quasi aus. Okay, jetzt gibt's aufs Maul! Oh, stimmt ja, ganz vergessen. Du bist gar nicht echt. Du bist nur ein Scheißklumpen Plastik. Leo, lass ihn in Ruhe! Pass auf. Ich mach dich fertig. Dann gibt es nur noch mich und Dad. Ich werd dich zerstören. Weg mit dir, Alter! Ja, hoffentlich bist hie. Okay, vielleicht aber, dass er gleich stirbt, Alter. Echt jetzt? Dass er gleich, Alter! Leo. Oh mein Gott. Leo. Herr Wurmlinger, vergelt's Gott, merci. Mein kleiner Junge. Birger. Carl, ich Ich hab's nicht ganz lesen können, aber merci dir. Oh, der Lehrling. Quicktime-Lehrling. Sie werden dich zerstören, Marcus. Du musst jetzt gehen. Verschwinde hier. Verschwinde! Los! Geh! Marcus! Keine Bewegung! Ja, gell, recht viele Zweige gibt's da nicht. Außer, dass man das Studio mit dem Karl und ohne Karl überprüfen kann. Und dann kannst du entweder zurückhalten oder den Idioten schubsen. Weißt, so sin se immer. Ich hau dir aufs Maul, ich hau dir aufs Maul, ich mach dich fertig, du Huren. Dann machst du so, dann fallt er um und bricht das Gnack. Was ist das? Was ist das? Große Fresse, null bla blub. Aber was ist jetzt mit Markus? Warum musste er sterben? Was ist vor dem Messerangriff passiert? Ist das der Markus? Nein. Jetzt aber beim anderen. Beim Connor. Okay. Der Markus ist aber jetzt nicht zerstört, oder? Wie lange warst du da oben? Ich habe so viele Fragen! Warum bist du nicht einfach weggerannt? Wir erinnern uns, den Typen haben wir im Speicher gefunden. Sag endlich was, Gottverdammt! Scheiß drauf, ich bin raus. Wir verschwenden unsere Zeit mit dieser Maschine. Wir werden nichts aus ihr herauskriegen. Wir könnten ihm ja ein bisschen Druck machen. Es ist doch so. Er ist kein Mensch. Androiden spüren keinen Schmerz. Sie würden ihn nur beschädigen und nicht zum Reden bringen. Abweichler neigen außerdem zur Selbstzerstörung, wenn sie Stress ausgesetzt sind. Okay, Klugscheißer. Was sollen wir dann tun? Ich könnte ihn befragen. Ja. Schaden kann's nicht. Na los, er gehört ganz dir. Das heißt, wir müssen jetzt eine Befragung durchführen. Das wird interessant. Ich weiß ja gar nicht, nach was ich da fragen tät. Ich tät 400 Mal dasselbe fragen, bis ihm zu blöd wird. Ich mein, haben wir ernsthafte, ja, natürlich, wir wissen ja, dass er war. Ja, wissen wir, dass er war, wir wissen, dass irgendjemand, wir haben ja diesen Fall ja rekonstruiert, dass wir diesen Dicken da in der Küche quasi zerstört haben. Jetzt schauen wir erst mal rundum, was da so für Sachen gibt, die uns auffallen könnten. Schauen wir mal. Okay. Wir können uns hinsetzen, wir können die Akten anlangen, wir können in den Spiegel schauen. Schauen wir doch erst mal in den Spiegel rein. We are a good-looking android. My name is Connor. Oh, ein Connor wird jetzt wahrscheinlich auch vermenschlicht. Wahrscheinlich. Ich bin dann so gespannt, wie diese drei Geschichten miteinander irgendwie verknüpft werden. Was hoffentlich werden. Ich mein, ich weiß ja nicht, aber ich darf jetzt mal davon ausgehen. So, den wir mal ein paar Akten durchbladdeln. Ja, genau, den da, damit wir nochmal schön sehen. Den Typen hat er gekillt, wir haben ja Beweise gesammelt, aber wissen wir dann automatisch, dass der Android war? Wahrscheinlich nicht, weil. Warum kann man eigentlich diesen Androiden in einen Speicher nicht anzapfen? Ja, damit man sieht, was die gesehen haben, und dann weiß man eigentlich gleich, wer es war. Wir hatten da wieder nicht mitdenkt bei der Bauung dieser Teile. Naja. So. Wenn wir analysieren. Anal. Lol. Okay. Er hat auf alle Fälle. Was? Was? Getrocknetes Blut. DNA-Analyse Ortiz Carlos. Alter der Probe 19 Tage. Es kann ja aber auch durchaus möglich sein, dass jemand anders den Dicken da umgebracht hat und er wollte ihm helfen. Deswegen hat er Blut dran. Ja, kann ja sein. Ja, aber da. Die zwei Schürfwunden da, wo könnten die hergehen? Die könnten vom Baseballschläger sein. Nach kritischer Stufe 2 Schaden verursacht durch Baseballschläger. Brandflecken. Wiederholte Markierung über 16 Monate verursacht durch Zigaretten. Das heißt, der Dicke hat ihm die Zigaretten am Arm ausgedruckt. Nice. Das tut gut. Hab ich auch schon mitgemacht. Modell HK 400, Haushälter. Herstellungsdatum 29.05.2030. Eigentum von Carlos Ortiz. Na, dann wird er garantiert noch am Bett irgendwas haben. Da hat er noch was. Prozessor-LED. Hinweise auf Softwareinstabilität. Wahrscheinlichkeit der Selbstzerstörung niedrig. Das heißt quasi, an dem Ring erkennen wir jetzt da, ob er gestresst ist oder, Lavo, du hast was? Ich hab's nicht gemacht, ich hab's mitgemacht. Das sind zwei Paar Stiefel. So. Erreiche optimalen Stresslevel für Geständnis. Ja, es ist schon sehr wahrscheinlich, dass es er war, gell? Furcht, Fotos zeigen, Wunden. Name. Mein Name ist Connor. Was ist mit dir? Hirschi, merci. Wie ist dein Name? Der andere, ebenfalls, merci. Er will nicht sprechen. Dann redden mer doch, was is denn Furcht, Fotos zeigen Wunden. Wunden. Sprechen mer nochmal auf die Wunden los. Du bist beschädigt. Tatsachen, ja? War das dein Besitzer? Ja, wir müssen es Stress. Hat er dich geschlagen? Aber wir müssen es sanft. Ich weiß, dass du viel durchgemacht hast. Aber ich möchte gerne verstehen, was passiert ist. Muss ich jetzt das Stresslevel runterbringen oder aufbringen? Wo? Speicher prüfen. Speicher prüfen is vielleicht ein bissel, ja, mitfühlen, ja? Wir haben der sanfte Connor. Ich bin auf deiner Seite. Ich will dir helfen. Aber das kann ich nicht tun, wenn du nicht mit mir redest. Die Frage is halt auch, was passiert, wenn mer ihn net dazu bringen, dass er Geständnis abliefert. Einfach mit Gewalt das da, net das da, was uns das Spiel sagt. Aber mehr gibt's jetzt auch nimmer. Jetzt probieren wir mal nochmal auf die sanfte Art. Ich will dir bloß helfen. Aber du musst mir vertrauen. Ich möchte dich wirklich hier rausholen. Was? Was werden Sie mit mir machen? Sie zerstören mich, oder? Sie werden dich demontieren für eine Analyse deiner Biokomponenten. Anders können sie nicht herausfinden, was genau passiert ist. Also geht das, was ich vorher grad gesagt hab. Warum bist du nicht einfach gegangen? Das ist eine gute Frage. Ich bin auf die Jagd nach Abweichlern programmiert. Ich habe meine Mission erfüllt. Ich will nicht sterben. Dann rede mit mir. Weißt du, wenn eine Maschine zu dir sagt, ich will nicht sterben, dann hast du in zwei, drei Dekaden andere Probleme. Wähle eine Herangehensweise. Unter Druck setzen, Speicher prüfen, überzeugen. Speicher prüfen is halt so, ich möcht eigentlich genau das Gegenteil. Ich möcht net unter Stress setzen, sondern ich möcht jetzt anders. Deswegen probieren wir's mit überzeugen. Verständnisvoll, weiterhin sanft. Weiterhin sanft, das tät mich interessieren. Du wurdest übermannt von Wut und Frustration. Du bist nicht schuld an dem, was passiert ist. Herr Bauer, merci dir. Was, ich muss zwischen die Klammern? Ja, aber mich tät interessieren, was passiert, wenn wir da net hinkommen. Das alles hat dich sehr verwirrt. Merci. Rede mit mir. Dann geht es dir besser. Mich tät interessieren, was passiert, wenn mer net stressen. Ich verspreche, dir wird niemand etwas antun. Wahrscheinlich zwingt mir das Spiel jetzt dazu, dann letztendlich. Was passiert, wenn ich jetzt aufgib? 28 Stichwunden. Du wolltest wohl ganz sicher gehen, was? Hast du Wut verspürt? Hass? Er hat geblutet. Er hat um Gnade gefleht. Doch du hast zugestochen. Wieder und wieder und wieder. Bitte. Ich weiß, du hast ihn getötet. Warum sagst du es nicht? Bitte. Jetzt kriegt er's aber ordentlich. Jetzt geben wir's ihm ordentlich. Sag einfach, ich habe ihn getötet. Ja, schieb die Faust. Ist das denn so schwierig? Schieb die Faust. Bitte. Was hab ich nicht da? Bitte lass mich in Ruhe. Schon gut. Schon gut. Alles wird wieder in Ordnung kommen. Ja, aber ein bissel schizophren, muss man wissen. Der Connor ist ein bissel schizophren. Jetzt fangen wir wieder von vorne an. Das führt alles zu nichts. Was? Ich gebe auf. God damn it! Kann man das nochmal machen? Ja, hilft net, hilft net, hat net funktioniert. Wir haben einfach ein schlechter Ermittler. Chris, schließ ihn ein. glaab, dass mir Zeit abgelaufen is, weil ich net gecheckt hab, dass ich drucken muss. Ich hab spät auf B gedruckt. Fasst mich nicht an. Jetzt hat er eh so ein Stresslevel. Was zur Hölle machst du da? Weg mit ihm! Okay. Komm jetzt, stell dich nicht. Fassen Sie ihn nicht an. Er zerstört sich selbst, wenn er bedroht wird. Halt dich da bloß raus. Mir sagt kein Android, was ich zu tun habe. Die Bullen hauen mir eine aufs Maul. Sie verstehen nicht, wenn er sich zerstört, erfahren wir gar nichts von ihm. Halt doch endlich dein verdammtes Maul! Ey, hau da aufs Maul jetzt dann gleich. Ich versuch's. Ich kann das nicht zulassen. Lassen Sie ihn in Ruhe. Sofort! Ich habe dich gewarnt, Arschloch! Das reicht jetzt! Kümmer dich um deinen eigenen Kram, Hank. Ich sagte, das reicht jetzt. Oh. Fuck. Diesmal wirst du nicht damit durchkommen. Fuck! Fuck, ja! Es ist alles in Ordnung. Hat das schon mal einer von euch gesehen? Es ist vorbei. Ich nicht. Niemand wird dir etwas antun. Den mal wieder ein bissel streicheln. Nicht anfassen. Er wird Ihnen aus dem Raum folgen und keine Probleme machen. Softwareinstabilität? What? Das Verhör. Schauen wir mal, wie viele Enden das da gegeben hätte. Also kann ich, eins, zwei, drei, vier. Android wurde in Zelle zurückgeschickt. Ja, aber hat uns das jetzt was geholfen, auch, oder nicht? Überzeugen gescheitert, aufgeben. Ich hab tatsächlich auf Aufgeben gedruckt, glaub ich, gell? Die Dinge sind, wie sie sind, Kinder. Weiter geht's. Oh, mit der Kara wahrscheinlich. So, wir sind auf der Flucht mit der Kleinen. Das ist wirklich wie ein fucking Film. Kann's nicht mehr so Spiele geben, bitte? Das wär voll toll. Und Nylon dürfen wir nicht, ja? Die Dinge sind, wie sie sind. Ende Gelände. Hab zurück. Okay. Endstation. Endstation? Ja, ihr müsst aussteigen. Ja, die Oberfrage ist aber jetzt, was genau tun wir jetzt? Warte mal, mein Pipi ist runtergefallen, kommt gleich wieder. So, geht schon wieder. Mori! Vergelt's Gott! Verlasse den Bus. Aber ich hab das Spiel den Samstag und auch schon durch, ich find's saugeil. Passt! Das wollt ich hören. Das wollt ich hören! Da, auße. Die Klee is miad. Sitzen bleiben, Unterschlupf. Fragen wir nicht, ist es jetzt die Frage danach, ob wir da sitzen bleiben dürfen, oder wie verstehe ich das? Bitte, wir wissen nicht, wohin. Sie ist erschöpft und es regnet stark. Könnten wir einfach sitzen bleiben? Der Bus fährt jetzt zurück ins Depot. Ich kann leider nichts tun. Frage kostet nix. Maxi, vergelt's Gott, Alter. Hätt man nochmal nach Unterschlupf gefragt wahrscheinlich. Mit heimgenommen hätt er uns noch eher. Aber wer nimmt einen Androiden und ein kleines Kind mit heim? Was ist das? Jetzt stehen wir da. Haut's Kletten runter vom Himmel. Fix, Mari. Ist alles okay? Wir finden schon einen Schlafplatz. Dann das da hinten, ich finde einen Unterschlupf. Komm, Alice, wir müssen uns beeilen. Schauen wir mal, was die zum Sagen haben. Was is das da? Android Temporary Parking. Man kann seine Androiden da mal parken? What? Wir brauchen eine Unterkunft. Wissen Sie, wo wir übernachten könnten? Okay, that's some creepy shit. Nope. Ja, Kleine, schön links und rechts schauen, auch wenn's stockfinster is und koi Sau unterwegs. Doch, da fahrt der Müllmann. Mister Müllmann, umsehen. Untersuchen. Was is das? Sehr unbequem, aber unauffällig. Okay. Was war das? Parkplatz versuchen. Wer mag denn am Parkplatz schlafen? Was is denn mit der Kleinen? Geh mal du her. Hey, geh mal her. Hallo. Du sollst mitgehen, komm. Wo gehst du hin? Hallo? Hey! Was is dein Problem, Kind? Alice, du bist ja eiskalt. Schon okay, mir ist nicht so kalt. Ihr wirkt verloren. Wir wissen nicht, wohin. Ich weiß jemanden, der helfen kann. What? Das ist auf der anderen Seite der Stadt. Wir brauchen jetzt etwas. Komm mit, Alice. Ich mag net am Parkplatz schlafen! Reise mit Detroit Buses. Wo geht's denn? Da geht's doch, da is doch noch irgendwo hingegangen. Da hinten is doch auch noch gegangen. Da, for sale, by owner. Wow. Was is ma da? Rebuild Southwest Detroit. A better place to live. Was haben wir da? Ein leerstehendes Haus. Da ist es zumindest trocken. Kara, mir gefällt es hier nicht. Ich weiß. Es ist ja nur für eine Nacht und niemand wird uns hier suchen. Okay, wir haben Zaun kann hier mit einem Drahtschneider, bla bla bla. Also, was haben wir? Wir können das Haus besetzen, wir können am Parkplatz schauen. Was haben wir da? Zaun kann hier mit einem Drahtschneider zerschnitten werden. Weiß ich nicht, hat sie einen Drahtschneider unterm Rock, oder? Da findest du keinen Unterschlupf. Ja, wo denn dann? Da hinten ist noch was. Ein Eastern Motel. Alter, ins Motel geh ich nicht. Ich hab gar kein Geld. Oder kann ich da das Geld vom Todd verhauen? Ich glaub, das ist mit dem Haus, glaub ich, gefällt mir am besten. Tu mich da her. Muss ich einen Drahtschneider erst finden, oder kann's den geben? Parkplatz vielleicht. Also Parkplatz irgendwo in der Tiefgarage oder im Haus. Das Haus war mir am liebsten, aber wo gibt's einen Drahtschneider? Ich brauch einen Drahtschneider! Weiter. Schauen wir mal im Parkplatz. Was haben wir da? Ja, alte Karre, es geht doch auch. Und ihre tut sowieso nix weh. Und die Klaa kann easy. Muss ich da oben bleiben, oder? Man muss da immer oben bleiben, glaub ich. Nein. Das heißt, du müsstest. Manchmal muss man drücken, manchmal muss man oben bleiben. Keine Ahnung, Alter, was weiß ich. Probieren wir's einfach nochmal. Was waren das wieder für komische Geräusche? Lass mich in Ruhe. So, sollte man uns da vielleicht einmal erst umschauen, bevor wir irgendwas tun, oder? Was ist da hinten? Da hinten war was, ich hab's genau gesehen. Zaun mit Drahtschneider zerschneiden. Ich hab keinen Draht! Für was denn, wenn ich da Tür aufmachen kann? Ich versteh's nicht. Rein in die Karre, Alter, da rinnt's zumindest nicht. Egal, für mich. Sieht verlassen aus. Sollen wir das jetzt? Fuck, jetzt hab ich schon gedruckt, gell? Wenn da jetzt die Alarmanlage losgeht, dann bin ich gefickt! Ja, da musst du Halte Abstand, Alice. Da musst du ein bissel fester hinhauen, da wirst du wohl. Gott sei Dank. Ja, aber jetzt rennen sie halt einfach rein. Was soll ich jetzt da sagen? Es ist schön trocken. Schön vor allem. Und niemand wird uns hier finden. Ich will da drin nicht schlafen. Können wir nicht woanders hin? Wir bleiben jetzt da! Wir bleiben lieber hier, Alice. Ja, Wanted Official, merci dir. Sicherheit ist das Wichtigste. Warum kann man bei dir auf Twitch nicht zappen für Geld? Und es ist nur für heute. Weil ich zeitgleich, erstmal merci für den Drilling, haben einen Haufen neue Leute vielleicht da, keine Ahnung. Man kann bei mir auf Twitch deswegen nicht zappen, weil ich gleichzeitig auf YouTube stream. Und auf YouTube schauen grad wahrscheinlich schätzungsweise 1000, 1100 Leute zu und auf Twitch ungefähr 100, 150, keine Ahnung. Ich seh's bloß gesamt, das sind 1300 Leute ungefähr, 1250. Und wenn ich die Twitch-Partnerschaft eingehe, darf ich auf YouTube nimmer streamen. Das ist der Hauptgrund dafür. Dankeschön. Mister Kreuzbot, merci dir. Herr Kreuzbot, Sie haben nicht recht viel versäumt, außer dass unsere, ein bissel lang zum Erklären jetzt wahrscheinlich. Außer dass unsere Androiden gerade aus einem Androidendasein ausgebrochen sind und jetzt einen sehr menschlichen Zug angenommen haben. Bis auf der Connor, bei dem hab ich's, glaub ich, nicht geschafft. Ich weiß nicht, ob das da auch noch passiert war in dem Verhör. Vielleicht, keine Ahnung. Warum hat er mich nie geliebt? Weil dein Papa Drogenhuren ist. Warum war er immer so wütend auf mich? Weil er Drogenhuren ist. Ich wollte doch nur wie die anderen Mädchen sein. Anni, geh ins Haus. Vielleicht habe ich was falsch gemacht. Vielleicht war ich nicht brav genug. Und deshalb war er immer so wütend. Ich wollte doch bloß eine Familie. Ich wollte, dass er mich lieb hat. Warum waren wir nie glücklich? Weil dein Papa Drogenhuren ist. Ich weiß nicht, Alice. Du verlässt mich doch nicht. Versprich mir, dass du nie gehst. Never. Versprochen. Bleiben wir für immer zusammen? Das sind wieder Fragen, das sind wieder Fragen, ich weiß doch jetzt schon, dass das in den Arsch geht. Für immer. Mister Wanted! Merci dir, Alter. Herzlich willkommen im Vollbier-Squad. Bester Squad, wo gibt. Das ist sehr traurig. Das ist sehr traurig. Das ist nicht schön. Oder jetzt aber da haufenweise Optionen geben, schau dir das an. Aber im Prinzip, Alter, was ist da unten los? Also für alle, die da heute das erste Mal zuschauen, du kannst während so einem Kapitel, während so einer Szene haufenweise Entscheidungen treffen und diese blauen sind die Entscheidungen, die wir getroffen haben. Die grauen Entscheidungen sind quasi die, wie soll ich sagen, Story Trees, die wir nicht erreicht haben. Oder die wir erreichen hätten können. Das macht das Spiel natürlich unglaublich wiederspielbar. Aber gut. Enden tut das Ganze, was da unten los ist, weiß ich nicht, wo das da geendet hätte, aber da entweder hätte man wahrscheinlich im Motel pennen können, am Parkplatz im Auto, was wir da haben, und einmal im Haus drin. Und die letzten Sachen da, die letzten Entscheidungen, da haben die Bäume alle relativ gleich. Da kommt wahrscheinlich das mit dem Versprecher geben oder nicht geben und so weiter. Das wird wahrscheinlich in die anderen Sachen auch fragen. Kann natürlich ein bisschen abweichen, weil ihr gefällt's im Auto nicht ganz so gut, wie ihr hätt's wahrscheinlich im Motel gefallen. Aber auch nicht andere. Firefighter Flo, vergelt's Gott, Alter. Und vergelt's Gott an denjenigen, der da dazwischen wieder geschmissen hat, den ich wieder nicht gesehen hab. So, wir wechseln. Es ist 3:34 und 6 Sekunden, das seht ihr nicht, das steht hinter mir. Aber ist ja wurscht. Was ist das? Oh, das ist der Markus mit der Kugel im Kopf, oder? Aber warum liegt er in der Leitung? Macht bzzt, kaputt. Alter, was ist denn jetzt? Okay, jetzt nimmt's aber ganz furchtbar schnell einen sehr dunklen Zug an. Okay, Diagnose. Selbstdiagnose. Beeinträchtigte Sicht, beschädigter Gedächtnispalast. Mein Gedächtnis ist ein Palast! Genauso wie mein Körper. So, was haben wir noch? Da ist was kaputt. Wo haben wir die Mediziner? Thirium-Pumpenregulierer. Ja, Thirium war's Blut, gell? Alle Systeme im Energiesparmodus. Defekt. Das wird wahrscheinlich sowas wie das Herz sein. Verstehe ich das richtig? Wird da an der einigermaßen sinnvollen Stelle. So. How about the PP? Oh, meine Fiß. Linke und rechte Beinkomponente fehlt. Stehen nicht möglich. Ich hab keine Hax mehr! So, wo fehlt's noch? Am Arm vielleicht? Nein. An dem Arm vielleicht? Nein. Da ist noch was. Audioprozessor. Defekte Audiodaten. Beschädigt. Das heißt, mir sehen mir nicht gescheit, mir hören mir nicht gescheit, mir haben keine Haxen und mir bluten aus. Ich will das nicht! Ja, mir können graben. Beine ersetzen. Da bauen wir uns einfach nei an, Alter. Hat ein bissel was vom Terminator, Alter. Maxel, merci dir! Gott im Himmel, was hat er denn im Gesicht? Rechte Beinkomponente. Zustand funktionsfähig. Ohne damit. Soundtrack. Soundtrack is intense. Borndelhans, merci dir. Angesteckt mit die Kasshaxen. Brauchen wir ein kompatibles linkes Bein. Wieso grab ich denn jetzt schwerwiegender wie vorher? Er hat doch jetzt einen Hax. Rechte Beinkomponente beschädigt. Weg mit dem Schund! Weg mit dem Schund! Den Hax brauchen wir, ein guter Hax. Schau her, der blinkt sogar noch. Muss ein guter Hax sein. Ist man überhaupt da, der Comrade? Linke Beinkomponente. Zustand funktionsfähig. 8400 Gramm hat's gewogen. An Hirtandroid mag ich nicht, der hat keine fetten Wadel nicht. Was? Ich will das nicht! So, nei Haxen, los geht's. Was ist denn jetzt? Was? Achso, da muss ich oben bleiben. Es ist schon eine leicht düstere Atmosphäre plus Soundtrack plus, das ist schon gut gemacht, da kannst du sagen, was du magst, Alter. Oh, du Wichser! Das war so klar eigentlich, das hätte ich besser wissen müssen. Was? Finde Jericho! Finde Jericho! Mag kein Horrorspiel spielen, lass mich. Who the fuck is Jericho? Wo gehst du hin? Halt dei Fotzen, lass mich! This is some creepy shit. Es rennen da irgendwie Zombie-Androiden umenanner, möchst mich verarschen? Finde die optische Einheit, finde Pumpenregulierer, finde. Finsterner geht's nimmer, ich seh nix. Un hieren tu ich aa nix. Suche mer mal, suche mer eine ins Viech. Suche mer eine ins Viech. Ja, Pumpenregulierer. Zustand, niedriges Energielevel. Kenne mer net brache. Weg mit dem Schund. Optische Einheit. Funktionsfähig. Inkompatibel. Kruzifix. Hey, da rennen einfach Haxen umenanner. Schau hin. Nimm einfach die, die gingen doch eh gut. Da. Alter! Is das die Justitia? Seh ich's richtig? Was is das da? Oh, ein Schrottkran. Lass mich bloß in Ruh mit dem Schrottkran. Ich seh nix. So. Kruzifix, kannst du mir aufhören mit dem Scheiß? Gib mir deine Augen. Wo is denn noch so ein Müllhaufe? Da blinkt was. Da gehst her. Da, untersuchen. Jetzt tu mal irgendwas aus, damit ich wenigstens was her oder seh. Oh, Thirium-Pumpenregulierer, kompatibel. Aus damit. Warte, bitte. Bitte tu das nicht. Mr. Killer, merci. Ich will leben. Ja, das. Danke. Das war jetzt wieder. Ich brauch das aber. Du bist ja ein Schrotthaufen, das hilft jetzt net. Kann ich schon noch net, ich werd's wahrscheinlich nimmer müssen, Alter. Weg mit dem Viech! Gib mir dein Herz! Aus damit! Das hilft jetzt net, ich hab schon einen umgebracht, das is eh schon wurscht. Ich will das nicht. Eine damit, vielleicht geht noch mal wieder ein bissel was. Uh, sein Grinsen war aber jetzt aber net nett. Hab ich schon wieder ein schlechtes Gewissen. Hab ich schon wieder ein schlechtes Gewissen. Hammer schon so weit. Ja, jetzt is aber aa schon wurscht, der Marcus wird bes. Es hilft net. Marcus, es hilft net, da müssen mer noch ein paar. Was hat er hier? Ja, passt schon, merci. Bei so viel Ersatz ist es nochmal gecheckt. Was hat er da? Ja, reiß ihm aus, das Ding. Merci dir. Herr Killer, merci für den Zehner, Special Greets an Bauzi. Hallo, ich bin ein AK-700-Android. Mein Zweck ist, Ihnen zu dienen. Okay, du bist clearly. Mein Programm hat eine Anomalie festgestellt. Bitte kontaktieren Sie das Cyberlife-Wartungscenter. Okay, also es gibt offensichtlich Androiden, die menschlich werden und leben wollen und Gefühle entwickeln, und es gibt welche, die einfach Maschinen sind. Tja. Was für einen üblen Beigeschmack das hätt, wenn das alles Menschen wären, die da versuchen, aus einem Massengrab rauszugraben. Ja. Kenne mer die einzelne, was brauchen mer noch? Irgendwas brauchen mer noch. Ein Audioprozessor, den kenne mer aa aus irgendeinem Kopf ausreißen, der da umenanner liegt. Ah, inkompatibel. Inkompatibel. Da hinten is noch was, da is aber aa noch ganz, da is aa noch was. Ja, wo rennst du umenanner, du Trottel? Ja, das is wieder so einer, der wieder leben möcht wahrscheinlich, oder? Was hat er denn in der Hand? Hä? Stop it! Stop it! Hoppala. Hoppala, versagt, Birger, Pro Gamer, ab in den Chat. Jo. Ich werd mei Leben lang RB und T verwechseln. Der Soundtrack ist wirklich va bene. Was zur Hölle hat er jetzt vor? Muss ich da wieder mit zwei Händen springen? Mann, ich mag mir's einfach bloß anschauen! Was war denn da im... Ja, man kann den Chip außermontieren, oder was? Hä? Na gut beinanner sin mer net, wennst mich fragst. Aber die zwei neie Haxen hier, tipptopp! Tipptopp Haxen han des. Ich heiße Markus. Ah ja, und da hängt spontan der Mantel für dich bereit, Markus. Okay. Okay. Okay, recht viel Enden hat's da net gegeben. Markus ist von den Toten zurückgekehrt. Das ist aber wahrscheinlich auch, das ist jetzt so ein typisches Kapitel, glaub ich jetzt, das du nur siehst, wennst die Kugel frisst. Ja, wer weiß, ob das Kapitel vorher mit Markus net anders hätt, hat fünf verschiedene Enden gehabt, glaub ich, wenn ich mich richtig erinnere. Wer weiß, ob man das da überhaupt zu Gesicht kriegt. Sieht man das immer oder keine Ahnung. Also stirbt der da immer beim Carl drin? Wer weiß. Aber er ist ein badass Motherfucker. Badass Motherfucker. Oh, back to the Connor, man. Der Connor is eh. Die Haxen tun, was sie können. Finde Amanda. Warum schaut denn da der Boden aus wie bei einem Computerspiel? Was ist denn das? Was ist das für Kass? Oh, Portable. Finde Amanda. Da hinten ist Amanda. Amanda! Amanda! Halt sie fest am Blümliglander! Amanda! Finger weg vom Blümiglander! My name Connor! Ja. Hallo, Amanda. Und dein Mantel. Schön, dich zu sehen. Merci dir. Diesen Abweichler zu finden war nicht einfach. Wer ist jetzt sie gleich wieder? Du hast deine Untersuchung hervorragend geleitet. Aber du wusstest, Abweichler sind instabil. Du hättest vorsichtiger sein sollen. Ich dachte, ich könnte ihn zum Reden bringen. Das war eine Fehleinschätzung. Schon gut. In Zukunft wirst du sicher besser aufpassen. Ja, ist gleich. Okay. Dankeschön, es hätte jetzt nicht 2 Euro kosten müssen. Ab in den Chat damit. Die Befragung war wohl herausfordernd. Was denkst du über den Abweichler? Was denk ich über den Abweichler? Der hat einen sehr instabilen Eindruck gemacht, wennst mich fragst. Misshandlung durch seinen Besitzer. Als ob sein Who the fuck is the Blanket Club? Originalprogramm vollständig überschrieben worden wäre. Who the fuck is Blanket Club? I don't know about this. Ab in den Chat, habe die Ehre an den Herrn Blanket Club. Wer immer der Blanket Club is, aber der Blanket Club hört sich an. Mister Brother, merci dir. Was dampfst denn für en Gschma? Red Eye Stare. Ist eine Sie. Wie eine Sie? Dann, Mrs. Blanket Club, welcome to the Birger Squad. Ich hoff, du verstehst, von was ich red. Und dann haben wir da Händschenbau, Nettie wartet auf ihr virtuelles Kind. Ja, gib einfach bei, leck, das hätt ich jetzt, hätt ich mich fast verschmerzt. Gib bei Google einfach ein Trollolol Kid. Nice. So, weiter geht's. Lieutenant Anderson wurde offiziell für die Abweichlerfälle eingeteilt. Was hältst du von ihm? Was halt ich von dem? Keine Ahnung, unsicher bin. Er entspricht nicht ganz meinen Erwartungen. Aber für ein abschließendes Urteil habe ich noch nicht genug Daten. Unglücklicherweise werden wir uns mit ihm abfinden müssen. Wie möchtest du mit ihm umgehen? Ja, was sind das für Fragen, Alter? Ich brauche mehr Daten, um das zu entscheiden. Ich werde mehr über ihn erfahren und dann mein Verhalten entsprechend anpassen. Immer mehr Androiden werden zu Abweichlern. Es sind Millionen im Umlauf. Wenn sie instabil werden, sind die Konsequenzen katastrophal. Du bist der fortschrittlichste Prototyp, den Cyberlife je gebaut hat. Wenn jemand herausfinden kann, was hier passiert ist, dann du. Zählen Sie auf mich, Amanda. Amanda! Wird der Connor auch menschlich? Beeilung, oder Connor. Was ist der Plan? Die Zeit ist knapp. Oder hab ich das schon versäumt? Entschuldigung. Asozial. Asozialer Wichser, Birger! War's das schon wieder? Nein. Heil Wiedler? Hi. Merci für den Fünfer. Stop it now. Please. Please stop it now. Merci. Was? Nicht überschreiten. Ja, vielleicht überschreiten sie aber doch. Ich bin ganz nervös, Max. Fuck the rules! Kann ich helfen? Ich möchte zu Lieutenant Anderson. Bist du autorisiert? Ja. Ich bin ein Auto. Lieutenant Anderson ist noch nicht da. Warte doch an seinem Platz. Wow, Lexi, stop it now! Was sind diese lauter neue Namen? Jetzt auf, Geld zum Schmeißen! Bei mir schmeißt man mir nicht mit Geld! Bist der Wahnsinn! Ihr seid der Wahnsinn, Kinder. Ihr schaut euch meinen Scheiß an, nicht ich. Fix. Kann helfen, ihn zu schnappen. So, was müssen wir überhaupt? Finde Lieutenant Anderson. Mister Anderson, wir haben Sie vermisst. Herr Leb! Wie in Final Fantasy, da hab ich auch schon überlegt, ob wir das spielen. Das Final Fantasy 7 Remake. Aber ich bin einfach kein Final Fantasy Fan, muss ich ganz ehrlich sagen. So. Alter, da kommt, Alter, bist du ein 100.000 Sachen zum Erkunden. Was sind, was? Weiß ich nicht, da ist eine Lampe. Ich kann die Lampe erkunden. Was kann ich mit der Lampe da? Detroit Reed. Okay. Detroit, ich bin ein totaler voll Detroit Reed, Alter. Brudi muss los. Detective Reed, du Vollidiot! Du und du, ihr kommt. Police Officer Brown! So, Birger, les einfach nix, weil dann kannst du's. Les einfach nix, weil dann kannst du's nimmer verkacken, Birger. Du Trottel, du Trauriger. Irgendwo muss doch da der Anderson Sepp sein. Wo ist er denn? Da ist er. Lieutenant Anderson. Hat die Kaffeetass stehen lassen. Das Klo geht zum Telefonieren. Entschuldigung. Lolomat. Dieser Moment, wenn man nicht ein Wort versteht. Hängt davon ab, wo er abends so war. Wenn wir Glück haben, kommt er vor 12. Danke. Ja, aber das ist ein Kaffee. Wie, warte auf Lieutenant? Hocken wir uns hin, warten wir. Gehen wir in Standby-Modus. Das sitzen wir aus. Das sitzen wir mir aus. Es wird eine Tactical Response Unit für Übungen im Außenfeld B benötigt. Hi, Schatz. Alles okay? Was ist da? Muss jetzt doch wieder was erkunden. Was jetzt? Warten oder erkunden? Brudi! Bring den Fall voran. Befrage den Abweichler. Ja, ich kann ja da in seine Akten nochmal schnüffeln, ne? Schnüffel, schnüffel. Ja, der e bissel Musi hören, e bissel en Slayer. E bissel en Slayer rein. Ne? Sie hätte gewollt. Wir tun, was wir können. Ich möchte den Geschäftsführer sprechen. Merci an den, der vorher grad auch schon wieder geschmissen hat, den ich jetzt grad übersehen hab. Ich hab's im Augenwinkel schon gesehen. Dankeschön. Stop it now. Stop it. Jetzt is einmal Ruhe, weil ich die Hälfte wieder nicht mitkrieg. Zefix. Hank Anderson anrufen. Hi, hier ist Hank. Hi. Ich bin gerade nicht da. Oh. Sie können eine Nachricht hinterlassen, aber erwarten Sie keinen Rückruf. Okay. Beep. Beep, Motherfucker. Natürlich hinterlassen wir eine Nachricht. Hier ist Connor. Ich bin der Android von CyberLife. Es ist fast Mittag und ich warte hier im Büro auf Sie. Hat er ihm jetzt grad auf sein eigenes Handy ein... Was? Was? Analysieren. Anal. Ha! Damit die neuen Zuschauer gleich mal wissen, auf was für ein Niveau dass sie sich da einlassen da drin. Hinweise analysieren. Acht Stück. What the fuck? How is my driving? Anti-Androiden-Parolen. Nutze dein Gehirn. Ganz wichtige Nachricht. Nicht deinen Androiden. Android-freie Zone. Ruhe is jetzt. Baumwoll. What? Detroit Baseballkappe. Baumwollanteil 90 Prozent, Polyesteranteil 10 Prozent. Beste Hinweis wieder. Über Lieutenant Anderson nachforschen. Didn't read! Was ist diese Haare? Hundehaare vom Bernhardiner? Wo ist der Bernhardiner? Ich möchte den Bernhardiner haben, jetzt. Sofort. Red Ice Sondereinheit 2027, abteilungsübergreifende Einheit verantwortlich für die Zerschlagung des Red Ice Dealer-Rings 2028. Red Ice, wo wir letztes Mal schon gelernt haben, ist eine Droge. Was haben wir da? Streichhölzer. Herkunft Jimmy's Bar. Ja, da soll man doch mal hingehen und mal nachfragen, was da los ist. Holz und Phosphor. Oh, Wichstiere. Na, Donuts. Ha! Schönes Klischee. Kalorien 452, gesättigte Fettsäuren 13 Gramm, Cholesterin 19 Milligramm, Kohlenhydrate 51 Gramm. Han das wirklich Simpsons Donuts? Das han doch Simpsons Donuts, oder? Sehr schön. Sehr schön. Fächerahorn. Asien. Shishigashira Shohin. Okay. Kaffeetasse! Kaffeetasse, kalter Kaffee, Spuren von Koffein. Achtung, dieser Kaffee kann Spuren von Nüssen enthalten. Jetzt haben wir doch acht Sachen. Schön, Sie wiederzusehen. Wir haben jetzt gerade unter anderem eine Baseballkappe analysiert, a kalte Kaffeetass, Donuts und so. Fazit: Lieutenant Anderson war ein hervorragender Polizist. What? Lieutenant. What? Oh, Scheiße. Hank! In mein Büro! Folge Hank und hör zu. Das ist der. Oder untersuche das Büro. Ich bin grad ein bisschen verwirrt, was für ein Fall eigentlich. Immer nur dem von dem Abweichler von vorher. Ich habe so viele Fragen. Jeden Tag landen 10 neue Androidenfälle auf meinem Schreibtisch. Einzelne Vorfälle gab es schon immer. Herr Leffler. Einer alten Dame kam der Hausandroid abhanden und so ein Mist. Aber jetzt kommen Berichte über Überfälle und Morde rein, wie der Kerl letzte Nacht. Das ist nicht länger nur CyberLifes Problem. Es handelt sich jetzt um eine Ermittlung und wir müssen das aufklären, bevor die Scheiße hochkocht. Ich will, dass du die Fälle übernimmst und nach einer Verbindung suchst. Warum ich? Warum muss ich mich um diese Scheiße kümmern? Kein Polizist im ganzen Land ist dafür weniger geeignet. Er hat so wenig Bock. Ich weiß einen Scheißdreck über Androiden, Jeffrey. Ich finde nicht mal den Wecker in meinem eigenen Telefon. Alle sind überlastet. Ich glaube, du bist für diese Untersuchung absolut qualifiziert. Bullshit! Es will nur keiner dieses scheiß Androidenfell übernehmen und ich muss das Ganze immer wieder ausbaden. Cyberlife hat uns diesen Androiden zur Unterstützung geschickt. Es ist ein hochmoderner Prototyp und jetzt dein Partner. Auf keinen Fall! Ich brauch keinen Partner und schon gar keinen von diesen Plastikwichsern! Hank, du gehst mir so langsam wirklich auf den Sack. Du bist Polizeilieutenant. Du hast gefälligst zu tun, was ich sage. Und deinen verdammten Mund zu halten. Weißt du, was mein verdammter Mund dir sagen möchte? Okay. Okay. Das habe ich jetzt nicht gehört, denn sonst müsste ich deiner Personalakte ein paar Seiten hinzufügen und die ist eh schon dick wie ein scheiß Roman. Dieses Gespräch ist beendet. Jeffrey, Scheiße, warum tust du mir das an? Du weißt, wie sehr ich diese Scheißdinger hasse. Warum tust du mir das an? Pass auf. Ich hab jetzt echt genug von deinem Gemecker. Entweder machst du deine Arbeit oder du gibst deine Marke ab. Jetzt entschuldige mich, ich bin beschäftigt. Ich frage mich, ob Lieutenant Anderson wirklich die beste Wahl für diese Untersuchung ist. Hey! Ich brauch keine Maschine, um meine Männer einzuteilen, okay? Also verpiss dich aus meinem Büro! De Captain is echt saugrantig. Captain. Captain! Oh, Captain, oh, Captain! Der is echt wütend. Der is echt grantig. De Deiwel, der. Sieh nach Hank. Hank, jetzt sei emol net so, ich bin a Guter. Ich bin einer von de Guten. Geh mir jetzt da. Pragmatisch, verständnisvoll, konstruktiv. Es ist mir eine Ehre, mit Ihnen zusammenzuarbeiten. Ich bin eine Maschine. Natürlich haben wir konstruktiv. Wir werden sicher ein tolles Team. Er grinst wieder an. Wie dem auch sei. Ich möchte sagen, dass ich mich auf die Zusammenarbeit mit Ihnen freue. Nice. Wir werden sicher ein tolles Team. I'll be back. Wir sind jetzt Partner, da wäre es schön, sich näher kennenzulernen. Das war vielleicht der falsche Satz, jetzt krieg ich einen aufs Maul. Gibt es hier irgendwo einen Schreibtisch für mich? Den da benutzt grad keiner. Das heißt? Sitzen wir uns jetzt hier und dun mal wissenschaftlich umeinander wissenschafteln. Hey, hast du die Proben angeguckt? Hund. Sie haben einen Hund, ja? I'm a simple man. I read Hund, I click Hund. Woher weißt du das? Vielleicht ist das ein Die Hundehaare an Ihrem Stuhl. Ich mag Hunde. Wie heißt Ihr Hund? Günther. Was geht's dich an? Ich hätt gern, also voll den fetten Bernhardiner, der genauso groß is wie ich. Und den tät ich gern Günther nennen. Sumo. Günni. Günni nennt man. Er heißt Sumo. Sumo? Ja, passt. Oder E-Honda. Ah, jetzt mal ein wenig Musik, ein wenig Slayer. Kennen Sie die Knights of the Black Death? Uh, Knights of the Black Death. Ich mag diese Art von Musik. Sie ist so energiegeladen. Slayer. Du hörst Heavy Metal? Naja, ich höre Musik nicht im eigentlichen Sinne. Doch ich würde gern. Der Android hört gern Heavy Metal. Kann er aber net, aber er tät gern. Ich hab so viele Fragen. Ich hab so viele Fragen. Es gibt viele Leute, die sich nicht gern mit Androiden umgeben. Ich frage mich, haben Sie einen konkreten Grund, warum Sie mich nicht mögen? Du bist eine Maschine. Ja. Es gibt einen. Ja? Was? Sie sind Detroit Gears-Fan, nicht? Denton Carter hat gestern 53 % der Würfe von der Dreierlinie versenkt. Haben Sie das gesehen? Das Spiel wollte ich mir gestern in der Bar ansehen. Oh. Oh, haben wir ihm grad ein Spiel gespoilert? Ja, drücken wir einfach auf A, mit der Arbeit anfangen, dann halten wir unser Maul. Wenn es Dateien über Abweichler gibt, würde ich sie mir gerne ansehen. Da steht dein Computer. Ich wünsch dir viel Freude. Piep, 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 Motherfucker! Für was braucht der Android einen Computer? Ich versteh nicht! Ja, drück, du hast mal Zugang. Okay. What is this? Fallakte. Vermisst. L-Series. Verschwunden. Opfer: Gordon Lopez. Der Kläger berichtete, er habe einen Androiden wie immer zu Hause gelassen, als er zur Arbeit gegangen sei. Als er zurückkehrte, konnte er den Androiden nirgendwo finden. Keine Spuren eines Einbruchs in sein Apartment. Der Android hat die Wohnung möglicherweise ohne Befehl verlassen. Was ist das alles da? Verdächtiger. Fall. Was sind diese ganzen Dinge? Ah ja, jetzt pass auf. Alle Akten scannen, alle Akten scannen. Okay, hops. 243 Dateien. Die erste von vor 9 Monaten. Alles begann in Detroit und breitete sich im ganzen Land aus. Ein AX400 hat gestern Abend einen Menschen angegriffen. Das könnte ein guter Ansatz für unsere Untersuchung sein. Das, weißt, du bist ein guter Detective, dann kommt der Androiden-Sepp und klaut sogar noch die Jobs. Sie klauen unsere Jobs! Aggressiv direkt. Ich verstehe, dass Sie persönliche Probleme haben, Hab ich wieder geschlupft. Lieutenant. Aber das ist auch in Ordnung. Aber Sie müssen nach vorne schauen. Und Hey, sprich nicht mit mir, als ob du mich kennst. Ich bin nicht dein Freund und brauche deinen Rat nicht, okay? Jetzt sei doch mal nicht so lästig, Hank. Fix. Bedrohen der mer nicht. Warum? Mein Auftrag ist diese Mission, Lieutenant. Ich werde nicht darauf warten, bis Sie wieder Lust haben zu arbeiten. Pass auf, Arschloch. Wenn es nach mir ginge, würde ich euch alle auf den Müll werfen und ein Feuer machen. Also nervt mich bloß nicht. Er ist so grantig. Oder ich vergess mich noch. Lieutenant, tut mir leid, wenn ich störe. Ich habe Neuigkeiten über den AX400, der diesen Kerl angegriffen hat. Er ist wohl im Ravendale-Distrikt. Bin dran. Hey, hast du die Proben angeguckt? Das Labor sagt, das Zeug wurde geschnitten. Er ist so grantig. Der Connor tut ihm doch gar nix. Aber mich tät so interessieren, warum er so grantig ist. Warum hat er das nicht erzählt vorher? Oh, schau hier. Ethikvolk, sie klauen unseren Job, das will ich nicht. Na gut, also so unfassbar viele Optionen hätt's jetzt da auch nicht gegeben, muss ich sagen. Da hätten wir noch zwei Sachen erkunden können. Da oben, was, Revier erkunden. Also wir hätten gleich, also auf Hank warten. Revier erkunden. Ja, recht viele Optionen hat's nicht gegeben. Aber entweder, ja gut, entweder ich mach ihn mit meiner Nachstichelerei sauer oder halt nicht. Hank hat eine Spur oder ich hab eine Spur, wahrscheinlich. Keine Ahnung. So. Nächstes Kapitel. Wo ist denn Kara? Ich mag mit der Kara spielen. Kara! 10:25 Uhr. Oh ja, Kara. Kara Time. Firefighter. Bester Mann, mach weiter so. Grüße gehen an Vanessa und Mann, hab ich nicht lesen können. Aber Special Greets, merci. Bussi aufs Nussi. Ändere dein Aussehen, schneide die Haare, finde neue Kleidung. Okay, jetzt wird's interessant. Jetzt wird's. Ich frag mich immer noch, wann die drei müssen die irgendwie zusammenkommen. Keine Ahnung. Der Markus tät mich auch interessieren. Zefix. Und er hat einen badass Ledermantel angezogen, der Mann schwingt jetzt dann sein Pumpgun durch Detroit. It's a joke, brother. Vergeht's gut. Überprüfe die Nachbarschaft. Da gibt's was. Ein Schubkarren. Den nehmen wir, mit dem fahren wir durch die Stadt. Oh, eine Brechstange. Wieso kann ich die nicht aufklemmen? Da liegt überall Zeug. Überall Zeug! Detroit Today, Cyber Wildlife. Erster Androiden-Zoo wird eröffnet. Kanada. Kanada noch androidenfreie Zone. Ab nach Kanada! Weg mit dem Schund. Ja, leg's wieder in die Lett nei. Freilich lassen wir das kleine Kind am Parkplatz im Auto drin. So, was haben wir da? Okay. Das merken wir uns einmal. Wir haben eine Brechstange, wir haben eine Schere. Ja, das liegt doch nicht so gaudi. Dann nehmen wir mal die Schere. Tor gleich einmal anschneiden. Gleich einmal weg mit dem Schund. Schneiden wir uns einen sauberen Vokuhila. Jetzt möcht ich gern eine Frisur auswählen. Ich will den Vokuhila! Herr Lieb! Was krantig! Vergelt's Gott. Was? Zugriff auf AX, wähle eine neue Haarfarbe aus. Haarfarbe fertig. Ich mag, ich schau aus wie Karen, Alter. Blond, weiß, schwarz. Tobi. Tobi. Warum? Warum? Why? Why? Why are you doing this? Why? Stop it, please! Merci, Alter. Ich mag eigentlich gar nicht, ich mag eigentlich. Achtung! Für alle die, die schon länger dabei sind, die wissen, was das heißt. Ihr habt jetzt 2 Sekunden Zeit, eine Kopfhörer runterzunehmen. Tobi, merci, ohne Scheiß. Aber please, stop it. Danke. So. Leut schreien, was für Haarfarb geben wir ihr? Blond, weiß. Um was geht's alles? Raiden, hab ich. Um was geht's? Weiß, blond, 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 weiß. Weiß, bitte blond, weiß, blond, weiß, weiß, mach die weiß, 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 blond, weiß, weiß, okay, das ist sehr eindeutig weiß. Weiße Haar! Gib ihr! Kann ich einfach so, es ist ein Formwandler, was ist denn jetzt kaputt gegangen? Ja, es ist zwar, ich weiß nicht, als was das Spiel weiß empfindet, aber recht weiß. Das ist mittelmäßig weiß. Piep, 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 Motherfucker, piep, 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 piep. Entfernen? Was denn? Oh, jetzt wird der Ding rausgerissen. Jetzt wird der Chip rausgerissen. Sieht man das dann eigentlich noch? Haben die dann da einen Namen drin? Was genau tut denn der Chip eigentlich? Ist das die WLAN-Verbindung oder wie sehen das? Oh Gott, Karen, wie schaust denn aus? Finde neue Kleidung. Ja, da schlagen wir jetzt einfach irgendjemanden auf der Straße draus. Ich will deine Jacke, deine Hose und dein Motorrad. Hau ich zwack. Ja, was soll ich dann mit neuer Kleidung, wenn sie die auf der Baustelle finden? Oder was ist denn der Plan? Warte mal, da hinten gibt's was. Was ist das da? Death to Androids. So, jetzt da drauf halten. Wieso hab ich das vorher nicht gesehen? Herr Sanchez! Oh, Rick! Morning! It's time to get swifty! Merci dir. Oh, vielleicht haben wir Glück im Kofferraum. Im Kofferraum ist ein Garderobe drin. Wer weiß. Mohavez! Du bist ein Roboter, du kannst das. Brauche ich Werkzeug zum Aufbrechen. Mein Gott, hättest du dann vorher schon die Brechstange mitgenommen. Fix mei. Kara. Kurzform von Karen. Mach auf. Komm, los geht's. An der Stelle möchte ich nochmal darauf hinweisen, dass die Grafik wirklich wahnsinnig gut ist. Jodler King, merci dir. Muss ich schnell was nachschauen, weil ich grad was gelesen hab. Warum derzen dann über sowas? Warum derzen dann über sowas? Leute, ich muss kurz was nachschauen. Achtung kurz. Achtung. Ich muss kurz was nachschauen. Okay? Warum derzen sowas, ey? Hat da tatsächlich, hat's wirklich einer da, oder wie da schon wieder angeflunkert? Wieder angeflunkert und unterbricht jetzt sogar den Stream? Hä? Sag! Sag! Sag's, wie's ist! Schreibt irgendjemand was, den 50er von einem Spezi von mir hat's mir nicht angezeigt. Wann soll das gewesen sein? Ich sehe hier keinen 50er. Da bin ich doch schon wieder angeflunkert, Kinder. Da bin ich doch. Der Brunner Max. Brunner Max! Brunner Max! Ich hau dir noch en Nosch! Ich kann's leider nicht noch mehr auslösen. Es tut mir leid, dass der nicht angezeigt worden ist. Brunner Max! Phase 1, merci für den 50er. Phase 2, was soll ich da sagen dazu? Was soll ich da sagen dazu? Merci. Küss dei Bandscheib. Die zweite von unten. Zweimal. Aber nur, weil's das du bist, okay? Ja. Nein, ich reg mich nicht drüber auf. Sonst kommt nämlich der Nächste und der Nächste und der Nächste und dann heißt's nämlich, ich bin einer von denen da oben, die für die Videos, die sie machen, gezahlt werden. Merci dir. Ich weiß nicht, was ich sonst sagen soll. Ganz ehrlich, was soll ich? Merci. Bussi aufs Bauchi. Ah, ein bissel. Okay? Hashtag no homo. Pralin-Squad da. Hashtag Pralin-Squad. So, wir haben ein neues Gewand. Ein Tor haben wir uns auch geschnitten. Und jetzt schauen wir mal weiter da. Ah, der Hut macht resistent, das stimmt. Alice? Alice. Wach auf, Alice. Kriegt sie jetzt meinen Herzinfarkt, weil sie nicht weiß, wer ich bin? Herr Spranger! Also war's Herr Spranger! Herr Spranger! So, jetzt muss ich nochmal unterbrechen. Spezialmeldung an dich. Antwort mir mal auf meine E-Mail, bevor du nochmal mit 5 Euro schmeißt. Okay? Vorher möchte ich deinen Namen dann nimmer sehen. Okay? Weiter ausführen werden wir das nicht. Darfst mir gerne auf Facebook schreiben oder in Discord. Woanders kannst nicht. Bitte, danke. Nein. Ich glaube, du weißt, warum. Nein, es war kein Albtraum. Ich hoffe, ich vertue mich jetzt nicht, aber ja. Wie geht es dir? Tobi! Mir ist kalt. Es sind 30 Euro zu viel wieder. Jetzt sind's 35. Danke dir. Stop. Dieser Android von gestern. Er gab mir eine Adresse, dort würde man uns helfen. Direkt auf der anderen Straßenseite führen Schienen vorbei. Der Bahnhof ist nicht weit. Können wir ein Stück laufen? Na dann los. So, müssen wir uns jetzt an die Bullen vorbeischmuggeln. Sehe ich das richtig? So bist du viel hübscher. Oh, Cuteness Overload. Jetzt siehst du wirklich wie ein Mensch aus. Cuteness Overload! Wie's geht. Hirschebau, der wird jetzt auch nicht. Was hast denn du damit zum tun, Alter? Die Polizei sucht uns. Das wär's jetzt. Woher weiß denn das, dass die ja grad sie suchen? Unsere Officer befragen die Leute in der Nachbarschaft, falls jemand was gesehen hat. Okay, sag mir Bescheid, wenn sie irgendwas finden. Was willst du mit dem machen? Ich hab keine Ahnung. Jetzt treffen sie das erste Mal aufeinander wahrscheinlich. Schon 2:30 Uhr. Sie nahm den ersten Bus, der vorbeikam, und fuhr bis zur Endstation. Die Aktion war nicht geplant. Sie handelte aus Angst. Androiden fühlen keine Angst. Abweichler schon. Sie werden von Emotionen überwältigt und handeln dann irrational. Aber das sagt uns nicht, wo sie hin ist. Sie hatte keinen Plan und kein klares Ziel. Vielleicht ist sie nicht weit. Vielleicht. Okay, jetzt müssen wir uns offensichtlich irgendwo vorbeischleichen, verstehe. Gefahrenstufe. Schleiche am Polizisten vorbei. Okay, wie tun wir das? Wer da immer schon wieder mit Geld schmeißt, hört jetzt einmal auf. Dankeschön. Seh ich da irgendwas? Okay. Ich weiß gar nicht, wo ich überhaupt hin muss. Da hinten muss ich, okay. Da links. Alter, merci dir. Ich muss jetzt aufpassen, das geht jetzt nicht. Wo hat denn da noch ein Polizist? Wo muss ich denn überhaupt hin? Da hinten muss ich. Was? Ich kann doch nicht mehr. Alter. Alter. Ah, das war Absicht. Ich weiß auch nicht, wie ich mich. Sind das da hinten Polizisten oder nicht? Ich seh nix. Haben wir da irgendwas Tolles da? Geht schon! Kommen wir so gut wie durch, oder? Ah, das war ein fancy Move von ihr mit dem Ding. Oh shit. Sie kommt nicht weit. Wir finden sie früher oder später. Fahren wir. Fancy. Mol weg! Der Dampfe, ein Selbstwickler, fertig. Fertig. Ich mach da keine so Wissenschaft draus wie viele andere. Hauptsache es dampft, das war's. Da steht Sauberzwing Pro Gamer im Chat. Sauberzwing. Ich les zweimal. Das kann so nicht gehen. Bist du okay? Oh, the cuteness overload. She's so cute. Ja. Und dann mitten in der U-Bahn, mitten hieknien und umeinander hacken. Alter, what the fuck? Alter, what the fuck? Okay, es hätt schon mal drei verschiedene Starts gegeben. Wahrscheinlich aus die drei verschiedenen Schlafplätze, die wir vorher hätten wählen können. Und dann gibt's aber nicht recht viele Optionen, außer da, dass wir den Zug sicher erreichen oder nicht. Jetzt tät mich natürlich interessieren, was da ewig, für ewig lange Schlang hinten noch kommt. Währenddessen wahrscheinlich eine riesendrum Verfolgungsjagd oder Schießerei oder was weiß ich. Und dann, Alter, das Spiel kannst du ja 100-mal durchspielen. Was, wer tut denn das? Ja, wer tut denn das, Kinder? Warum? Was? Ich versteh nicht. Ich versteh nicht. Ich versteh nicht, Alter. So, nochmal. Wer hat jetzt da schon wieder mit Geld geschmissen, ohne dass ich's seh? Wer war denn das jetzt wieder? Der Malerbeck, der Dampfe Selbstwickler oder Fertigkeul? Hab ich nicht lesen können. Was ist da? Bruno Max schreibt nochmal irgendwas. Ich kann jetzt aber da scrollen, dass ich's seh. Das ist also beschissen gemacht, das Ganze. Herr Bünger fragt mich, welche Story, welcher Charakter taugt dir bis jetzt am meisten? Eigentlich, ja, gute Frage eigentlich. Kara Nummer 1, Marcus Nummer 2, Connor Nummer 3. Und du schreibst noch neu Hashtag Team Connor. Der Der Bruno Max hat was gefragt. Schau mal, ob ich das außerkopieren kann, vielleicht kann ich's dann lesen. Nein, ich kann nicht. Der Bruno Max schreibt: Ja, hallo. Ja, hallo zurück! Nochmal merci für den 50er, Alter. So, eine Mission geht noch, oder? Geht noch eine? Ja, eine geht noch. Oder? Geht noch eine. Was sagt ihr? Mehreren Quellen zufolge hat Cyber Jodler King, Transportfieber-Agent, spielen wir am Mittwoch. Life die Polizei von Detroit mit einem neuen Detective-Androiden ausgestattet. Es werden zwar schon seit einigen Jahren Polizisten eingesetzt, doch dies wäre das erste Beispiel eines Androiden, der bei Ermittlungen tatsächlich eine aktive Rolle übernimmt. Wir baten CyberLife um einen Kommentar. Doch Unser nächster Halt ist Ferndale Station. Des Bahnsteigs. Bitte beachten Sie die speziell gekennzeichneten Mister Shadex, merci dir. Mister Grey Fox, merci, hört jetzt endlich auf. Es ist genug für heute. Was? Wer programmiert was? Zero Depth? Was? Merci, Leute, jetzt hört endlich auf! Wir haben eine Marcus-Mission, die darf mich sowieso noch interessieren. Wir haben jetzt nämlich unseren super badass Trenchcoat, du. LT. Um Gottes Willen, was haben wir noch? Was ist eigentlich jetzt an Marcus sei Intention? Ja, was will er? Was macht er? Keine Ahnung, er möchte auch bloß abhauen. Oder startet er jetzt halt eine Androidenrevolution und befreit alle Androiden? Keine Ahnung. Was, LT? Nächstes Graffiti, was? Hä? Ich versteh nicht. Herr Jodl, merci. Ich weiß nicht so recht, was man. Ich versteh nicht. Folge dem Weg nach Jericho. Halte RT gedrückt, um das Graffiti zu entziffern. Ah, das hat der Android auf der Müllhalde, hat ja „Finde Jericho“ geschrieben. Hinweisakt. Okay, jetzt wird's fancy interesting. This is the intention. Was ist jetzt da gestanden? Folge dem Weg nach, finde das nächste Graffiti. Okay, ich muss quasi noch die Symbole Ausschau halten und das ist ein Tigergesicht. Ich darf auf den Tiger tippen. Ist es ein Tiger? Ja, ich glaub schon. Jetzt, Maxi, merci, Alter. Jetzt hört's halt bitte endlich auf. Ich kann mich keine Sekunde, keine 5 Minuten auf das Spiel konzentrieren. Danke, Leute. Dankeschön. So. Ich hab gehört, dass diese Androidenband einen Preis hat. Ich weiß nicht, was die schon wieder für einen Scheiß reden. Fahren wir mit der Rolltreppen. Da freilich fahren wir mit der Rolltreppen. Rein in den, Bitch! Was denkt sich denn eigentlich ein Android, der grad menschliche Züge angenommen hat und sieht dann Werbung von sich? Da vorne ist, ich seh's. Da vorne ist das nächste Graffiti. Schau hin. Hab schon gesehen. Bruno Max! Dort staubt's. Alles klar. Merci dir. Ruhe ist jetzt endlich! Da sind mehrere so Symbole, oder wie sehe ich das? Ah, da ist noch eins. Hinweise aktualisiert. Grandma sagt, sie hat jetzt nichts mehr zu tun, Liebling. Okay. Was ist das? Okay, ein Hauseck, ein rotes Hauseck mit irgendeinem Stromkasten, ein Röhrl und da ist ein Symbol drauf. Sehe ich von da! Sehe ich von da, Brudi! Brudi, ich muss los! Ihr könnt keine Minute aufhören zum Donaten, gell? Es hört einmal nicht auf. Herr Reiderer, merci! Oh, da ist rot. Ist das, was das? War vielleicht nicht so gut. Ja, egal. So, da, ich hab's genau gesehen. Beep, beep, Motherfucker. Und wo ist das zweite? Da. Da müssen wir Roboter finden. Hinterm Zaun. Hinter dem Bus, glaub ich, war ein Zaun, hab ich das richtig gesehen, aber die Roboter hab ich noch nicht gesehen. Hey, Ma'am, haben Sie Kleingeld? Hey, Ma'am, haben Sie Kleingeld? Da ist überhaupt keiner. Du saufst doch, du saufst doch, du saufst doch, du saufst in der Früh schon Jägermeister, Alter. So, wir halten uns ans Androiden-Dasein So unauffällig, wie's nur grad irgendwie geht. Mir gehen nicht bei Rot über die Ampel. Ja gut, aber wenn ka Auto kommt, is es ja wurscht. Okay. Okay, offensichtlich is es wurscht. Mann, die scheiß Roboter! Ich sehe keine Roboter. Hinten ein Roboter. Muss ich wieder zurück, also. Stopp! Grä is! Du blinder Uhu! Schad, dass das wurscht is, ob grün is oder net. Jetzt pass Obacht. Da haben wir's doch. Oder haben drei Symbole? Wo haben da drei Symbole, oder? Wo zum Henker sind da? Ah, verstehe. Verstehe. Du bist ein Klebestift. Haben wir auch schon lange nicht mehr gehört. Der Klebestift, ab in den Chat damit. Der Ärger geht überall. Der geht in der Früh, der geht in der Nacht, der geht am Nachmittag, der geht in der Arbeit, der geht vor der Arbeit, der geht nach der Arbeit, der geht einfach immer. So, waren jetzt da noch so komische Symbolchen? Muss man da mal weiter reinluren, seh ich das richtig? Ja, das war schon immer eine gute Idee, auf irgendwelche abgefuckten Dingsplatz umeinander zum Lungern. Sag ich's noch, wie's is. Waren jetzt so die restlichen Symbole, was soll der Kass? Ich seh da bloß eins. Da is noch eins. Hab's genau gesehen. Hab's schon erlurt. Hab's schon erlurt. Da oben is eins. In seinem Ohrwaschel drin. Beziehungsweise im Androidenauge drin. Ja, was? Da oben is doch eins. Seh's doch. Ja, gut, dann halt net. Ja, gut, dann halt net. Muss man die Paletten vielleicht wegtun? Verdammte Paletten! I see what you did there. Wo is das Ding? Ja, da is einer. Was, im Bauchi hat er's drin. Im Bauchi hat er's drin. Da, wo is denn jetzt verdammt fucking Jericho? Ah ja, jetzt müssen wir zuerst mal ins Ohrwaschel laufen. Das haben wir auch schon gefunden gehabt. Na, wir haben ja unserer Zeit schon wieder voraus. Wir haben ja schon wieder, wir haben Pro-Gamer wieder. Pro-Gamer Level 9000, wir haben unserer Zeit meilenweit voraus. Da sind auch wieder drei Symbole. Was ist denn das wieder für Kack? Wo sind die sei? Ich sehe keine. Finde einen Weg, auf das Dach zu gelangen. Na, sag's net, Birger. Sag's net, dass uns das leicht fallen müsste eigentlich. Warum liegen da in jeder Ecke irgendwie so tote Androiden umeinander? Was soll denn der Kass eigentlich? Ja, und wie kommen wir da jetzt auf? Ja, dann gehen wir jetzt mal in den Schalthäusl rein und lassen mal eine Brücke runter oder so. Da muss doch eine Leiter geben oder so. Da hinten vielleicht? Baum aufgekraxelt. Da is was. Nein, das is net die Kamera umschalten, du Trottel. Ah ja. Parkour, Marcus? Fancy shit! Haben wir da irgendwelche Graffititäten? Ja, da is eine Graffitität. Graffitität! Go, go, Graffitität! Haben wir noch irgendwo was? Ja, das scheiß Graffiti muss ja da irgendwo. Bin ich massiv blind oder bin ich massiv behindert oder bin ich beides oder keine Ahnung? Hä? Hä? Ach, da. Ah, das is aber sehr fancy versteckt, Kinder. Sehr fancy versteckt, ja. Da, das mag ich lieber. Knallig gelb auf knallig rot. Mag ich. Wart, da muss ich net lang suchen. Das is schön. Das is schön. Was tut er hier? Oh Gott, was kommt denn jetzt wieder? Es geht ins Hoserl, ich weiß genau, was es ist. Und dort im Loch ist dann Jericho. Was? Vorkonstruieren. Was? Das ist aber ein fancy Parkour-Move, Alter. Kann man schon mal klatschen. Brudi, da kann man schon mal klatschen. Ja, ich seh schon. Sparkle City. Da ist auch das erste Symbol schon drin. Ich seh schon. Nummer 1. Nummer 2. Psst. Ich bin jetzt gespannt, wo zur Hölle mir da noch grad hingeführt werden. Keine Ahnung. So, wo ist noch eins? War doch auf der Ding. Da ist noch eins drin. Ah, sieht man aber nicht gescheit, gell? So nicht, Kinder, so nicht. Der Parkour, Markus. Der Parkour, Markus. Der ist zeitlich immer stabil. Oh Gott, wir machen schon wieder fancy Moves. Schau hier, fancy Moves! Alter, was? Ja, und jetzt? Wäre nicht stabil genug. Okay, das ist quasi ein falscher Weg. Kann man den ändern? Also, dass er ab da dann was anderes macht? Nein. Wie kann ich das abbrechen? Ich möchte. Oh. Ich möchte das abbrechen. Ist da sonst irgendwas zu? Ah, da. Wo möcht ich denn überhaupt hin? Ach, da rauf. Alter, was tut der? Der flippt gleich so aus, Alter. Der Markus ist der T-1000, Alter. Chill. Was? Wäre zu hoch? Das ist doch gelogen, Alter. Lüge, ich weiß nicht, wenn du einfach die Leiter nimmst, du Trottel. Da, spring zur Leiter um, ich sag ja. Ja, weißt, wenigstens ist das Spiel in der Hinsicht einigermaßen logisch. Sagen wir nicht realistisch, sagen wir logisch. Jetzt los geht's, Markus! Parkour, Markus! Parkour, Markus! Ich bin so gespannt, wo uns das jetzt hinführt. Was zur Hölle ist Jericho? Warum, weshalb, überhaupt und sowieso? Finde das nächste Graffiti. Wie schaut denn das aus? Okay, das ist auf alle Fälle da drin, bei irgendeiner zerbrochenen Mauer. Nochmal schauen. Also, roter Pfeil. Zerbrochene Mauer. Oh, riesengroß. Riesengroß. Ah, das ist cool gemacht. Nice, nice shit. Ah, war gar nicht so schwer zum Finden. Jetzt halt an der Zaunlatten vorbei. Zaunlatten! Ah ja. I see, I see. War, glaub ich, jetzt aber auch mehr Dusel als Verstand. Quetsch dich durch, Markus. Parkour, Markus! Okay. Wieder unser. Haben wir jetzt da? Alter, was ist denn jetzt kaputt? Da steht Jericho. Jetzt bin ich aber gespannt, was jetzt kommt. Schöner Cliffhanger vielleicht. Achso, und das Schiff steht da mitten in der Stadt oder wo? Und Keiner hat sie jemals gefunden. Ja, das hat jetzt so zum Schluss sein müssen, du Arschloch! Kruzifix! Ja, und jetzt? Finde einen anderen Weg zum Schiff. Da hinten. Da hinten leicht's, gell? Sein Mantel is cool. Mag ich auch haben. Haben wir da? Oh, die Musik wird auch wieder mysterious, mysterious sounds. Der Soundtrack ist wirklich Weltklasse. Das ist alles ziemlich, ziemlich gut in Szene gesetzt. Kann mir jemand sagen, ob Beyond Two Souls ein ähnliches Qualitätslevel hat wie das? Kann mir das jemand sagen, bitte? Dann spielen wir das nämlich als Nächstes. Bock auf Beyond Two Souls? Ab in den Chat. Heavy Rain hab ich schon gespielt, deswegen spielen wir das nicht. Wir spielen die Mission noch fertig und dann. Ist schon. Die Grafik ist einfach auch gut. Massivst gut, das ist brutal. What the fuck are you doing, Marcus? Okay. Seht ihr irgendwas? Diese ganz leicht eine Tür. Was ist das? Ich kann's nicht mehr. Ah, Taschenlampe. Danke! Ich kann nichts sehen! Ja, das hat schon immer geholfen. Taschenlampen beideln, dann geht's wieder. Das ist wie mit der Fernbedienung. Ja, wenn die nicht geht, niemals Batterien wechseln, wenn die Fernbedienung nicht geht. Slap the shit out of it! Dann geht's wieder. Ja? Alter, ich hab überhaupt keinen Bock jetzt auf irgend so einen Horror-Scheiß. Lass mich in Ruhe, Mann! Aber gib dir mal die Grafik und ein Horror-Dings so, das war schon geil. So war's nicht. Da kommt doch auch jetzt dann ein neues von Man of Medan. Ja, Fortsetzung, da wo's um ein altes Dorf geht und so. Kann auch gut sein, das werden wir auch spielen. Das werden wir spielen, das werden wir sowas von spielen, oder? Mal ganz kurz zusammengefasst, wo zur Hölle sind wir da? Warum sind wir mitten in einem riesen Schiff auf einmal? Warum ist es mitten in der Stadt? Warum hat das noch keiner gefunden außer mir? What? Warum findet man das nur, wenn man Graffitis nachläuft? Ich wiederhole mich nur ungern, aber ich wiederhole mich. Ich hab so viele Fragen. Anni! Ich sag doch, das wird geil. Ja, es ist ja gut. Es ist immer noch gut. Also keine Ahnung, selten, selten. Es ist halt wie ein Film einfach. Keine Ahnung. Weiß nicht, wie ich anders sagen soll. Was kann man jetzt da? Kann man da mal schauen? Mal schauen. Schauen. Schauen wir mal die Tür an. Vielleicht geht's vom Anschauen auch. Okay. Danke, Anni, übrigens. Dann liegt eine Tech-Addict-Zeitung im verrosten Scheißschiff drin. Cyberlifes Wahrsager-Computer. Cyberlife entwickelt leistungsstarken Quantencomputer der Welt. Androiden-Soldaten, perfekte Killermaschinen. The fuck did I just read? Hey, das Spiel ist so geil auf meine Bose. Oh. Da hat jemand ein nettes Hi-Fi-System zu Hause von Bose. Geldscheißer oder was? Bist du einer von denen da oben? Wir sind das Volk. Ich will das nicht. Oh Gott, ich mag doch wieder. Ja, Brudi muss los. Warum haben wir nicht einfach aufgehört, Alter? Bestätigt nur mei Theorie, dass 80 % von jedem Horrorspiel und Horrorfilm vom Sound getragen wird. Alter, Kruzifix! Ich mag da net hindricke jetzt, nein! Hab schon gesehen, wir haben schon lang kein Horrorspiel mehr gespielt, sonst hätt's mich jetzt net so gerissen. Kruzifix! Wo ist der Lohund? Nee, kein Lohund. Okay. Herr Moser, Jericho, Iron Man Waffe. Stimmt, ja. Gentlemen, ich präsentiere Ihnen die Jericho. Du musst dir mal übrigens auf der Zunge zergehen lassen, dass der erste Iron Man 12 Jahre alt ist. Da nimmt's mir wohl am meisten. Das ist so ein richtiger geiler Indikator, so fuck, ich bin ein alter Lappen. Herr Bastjo, Jumpscare incoming, zwei, drei, buh. Merci dir. Wieso kommen wir eigentlich da nicht hin? Was, wo? Untersuche das Schiff. Kann ich? Ja, ich tät da gern hintergehen, aber ich kann nicht. Was ist da wieder? Ich kann da nicht reingehen. Das Spiel möcht, dass da hinten was gäbe, aber ich kann nicht reingehen. Was? Anni! Ich war genauso fertig wie du. Ja, da ist jetzt aber auch, also das war, der hat mich schon eiskalt erwischt, das ist nicht. Ich mag da, hallo, bist du behindert? Kannst du da. Was war denn das jetzt wieder? Okay, erster technischer Aussetzer vom Spiel. Kann man ihm mal verzeihen. Ihr habt jetzt selber gesehen, dass ich da nicht durchgehen hab können. Ja? Oh Gott, Alter, was ist denn jetzt, Alter? Ich hab jetzt überhaupt keinen Nerv für so einen Scheiß. Was? Lavo! Ich glaub, du brauchst einen Ausgang. Ich glaub, ich hab keinen Aus. Okay. An die Nagel nei, hack's nei wieder hin. Is ja wurscht, bauen wir einfach nei, ohne. Okay. Willkommen in Jericho. War das die Aufnahmeprüfung oder was? Was ist? What? Okay. Leute von Jericho getroffen. Ist es der geheime Androiden? Ich hab so viele Fragen. Ich hab so viele Fragen. Eigentlich tät ich jetzt am lieber noch 4 Stunden weiterspielen, aber schöner Cliffhanger, Alter. Wunderschöner Cliffhanger, Kinder. Also gut, das ganze Kapitel ist sehr linear. Da gibt's ein, zwei Sachen, die man anders oder zusätzlich machen hätte können. Ja, da gibt's die falschen Richtungen. Ja, gut. Androidenkörper entdecken, Sachen zum Entdecken, das ist aber, glaub ich, nicht recht storyrelevant, nehme ich an. Ja, was soll ich da sagen dazu, Kinder? Kinder, was soll ich sagen dazu? Spiel ist super awesome. Super awesome. Schad, dass solche Spiele mit so einem hohen Gehalt an Story, an interessanten Charakteren, an der Aufmachung, an der Grafikqualität, an der Soundqualität et cetera nicht regelmäßig kommen. Das ist echt schad. Das ist echt schad. Da das Spiel aber von 2018 ist und ich so das Gefühl hab, dass so alle 3, 4, 5 Jahre, von denen da ein Spiel rauskommt, vielleicht dauert das Neue gar nicht mehr so lang. Andere Geschichte, habt ihr den neuen Assassin's Creed Trailer schon gesehen? Das wird das erste Assassin's Creed, das wir mir auf alle Fälle in dem Stream spielen. Das ist mir aber auch sowas von klar. Valhalla heißt's übrigens und es spielt im Wikinger-Setting. Das wird sowas, also keine Ahnung. Es heißt, also ich hab die letzten, was hab ich vorhin gespielt? Ich hab Origins hab ich gespielt, nie durch, aber einigermaßen lang. Das war sehr gut. Hab ich privat gespielt. Was war das nächste dann nach Origins? Origins war das Ägypten-Dingsbums und das andere war dann so Römerzeig, oder? Wie hat das geheißen? Das letzte. Es war, egal wie's geheißen hat, es war auf alle Fälle sehr, sehr, sehr gut bewertet. Odyssey, richtig. Ja. Und wenn's das Level an Odyssey halten kann, kann Valhalla nur gut werden. Ja, Griechenland war Odyssey. Ja, ansonsten, Synthetic Freundin, was zockst du am Mittwoch? Das weiß ich ehrlich gesagt noch net, aber es schaut eventuell nach Transport Fever aus oder vielleicht auch Far Cry 5. Who knows? Wir werden sehen. Weil der Maheshwara schreibt, Dorf bauen voll geil. Da bin ich mir jetzt sicher, das ist jetzt so ein Grinding-Scheiß. Ich bin mir nicht sicher, wenn das wirklich im Spiel Vorzüge bringt und in der Story weitertreibend ist, dann find ich sowas gut. Ansonsten ist es bloß Spieler in die Länge Zieherei. Sowas werden wir mir im Stream wahrscheinlich nicht tun, wir gehen einfach der Story nach. Juhu, gutes Nächtl wünschen alle, Herr Lugasch, merci dir. An der Stelle einmal merci an euch alle. Ich krieg das im Augenwinkel schon mit, aber ich kann nicht, wie soll ich auf diesen aufpassen? Das ist ja, keine Ahnung. Herr Kulzer, Bier gezockt, was hältst du eigentlich von Star Citizen? Ich hab Star Citizen. Also zumindest, was spielbar ist. Das soll halt eigentlich erklären, was ich davon halt. Ich bin kein Backer, ja. Netty, it's time to get swifty. It's time to get swifty. Händchenbau, merci. Ja. Mir könnten mal Star Citizen einfach ausprobieren. Keine Ahnung, ich hab's auch schon, wann hab ich mir das gekauft? Ich weiß gar nicht mehr, wann ich mir das gekauft hab. Ich hab halt dieses Starter-Kit, ja, mehr hab ich nicht. Und hab's einfach mal ausprobiert. Müssen wir mal wieder damit auseinandersetzen. Können wir auch vielleicht einmal im Stream ausprobieren, keine Ahnung. Ja, ansonsten, wir werden schon sehen, was wir am Mittwoch tun. Wir haben ja, was haben wir noch alles zur Auswahl? Wir haben das nochmal zur Auswahl. Das stickt mir schon gescheit, weil das, jetzt wird's halt, jetzt nimmt die Story Fahrt auf. Jetzt wird's langsam interessant. Oder ist eigentlich jetzt schon, ja, mich würd jetzt interessieren, was sind die Jericho-Leute? Ich hab die Vermutung, Achtung, Vermutung, das sind einfach diese vermenschlichten Androiden, die sich da einfach quasi zu einer Revolution zusammentun. Was da allerdings die Kara damit zum tun hat, mit dem kleinen Dirndl, das kann ja einfach auch bloß eine zweite Geschichte in der Hauptgeschichte sein, keine Ahnung. Ja. Sis schreibt, wir haben noch Half-Life Alyx, richtig, aber momentan hab ich einfach keinen Bock mehr auf VR, ja, keine Ahnung. Ich hab so ein bisschen den Eindruck, es ist für euch zu lästig zum Anschauen oder für zu viele zu lästig zum Anschauen. Und ich hab einfach momentan keine Lust nicht. Herr Malerbeck schreibt, hängst noch ein bisschen in WoW Classic? Alter, überhaupt nicht. Ich bin 60 geworden und hab noch, ich bin einen Raid mitgegangen, einen Raid, ja, passt schon. Da brauchst du einen Androiden zum Donation. Ja, in Nightbot. Der Mac schreibt richtig, ja, die Abweichler haben das in Jericho drin, ja. Wo war mein, was wollt ich jetzt erzählen? WoW Classic, Alter. Ich bin da damals 60 geworden, wie's gekommen ist, ist ja auch schon wieder ewig her. Herr Geibe, merci. Ich will deine Klamotten, deine Stiefel und deinen Auslandskrankenschein. Merci. Herr Mark, merci. Kennst Teddy? Was sagst du, Deutschland ist stabil? Ich kenn Teddy. Ich hab ihn am Anfang sehr ganz lustig gefunden, aber ich kann mit so Comedians, mit so Stand-up-Comedians allgemein nicht mehr recht viel anfangen. Seitdem ich vom Hassprediger, vom Serdar Somuncu-Programm so hart geprägt worden bin, seitdem war nie wieder jemand lustig. Für mich, keine Ahnung. VR Alyx nicht vergessen. Nein, vergessen wir nicht, spielen wir auch weiter. Sowieso, wir müssen das Sommerloch sowieso irgendwie stopfen. Aber ich mag einfach abwechselnd, ich stream weiterhin jeden Montag und Mittwoch. Dann, ganz wichtig, am Samstag hat's keinen Stream gegeben, weil ich von so viel Leut am Samstag genervt worden bin. Wann kommt der Stream? Wann kommt der Stream? Hört's einfach auf damit. Samstag bleibt und ist weiterhin ein Spontan-Stream. Wenn ich Lust hab, schalt ich ein. Wenn nicht, dann nicht. Wenn mich am Tag vorher die Leut schon nerven, mag ich automatisch schon nicht. Sport's es euch einfach. Wenn einer kommt, kommt einer, wenn nicht, dann nicht. Okay? So. WoW Classic. Ich bin 60. Ich darf einfach nichts erzählen. Herr Killer, Donation ist nicht angezeigt worden. Herr Killer! Stop it! Warum geht das aber nicht? Das ist schon wieder ein Zehner. Killer, ihr werft's mir auch mit zu viel Geld. Wautzen und Killer, ihr werft's mir mit zu viel Geld. Herst, hast die Alde dann überhaupt genau gelesen? Falls nicht, gibt's da eine gute Nacht vom Wautzen und jetzt hab ich dritt und wehe, der Katzbrocken springt den Rost. Was hast die Alte dann überhaupt genau gelesen? Nein, hab ich nicht. Jetzt pass auf. Warum kann ich die nimmer lesen? Warum kann ich die nimmer lesen? Warum kann ich die alte Donation jetzt nimmer lesen? Kruzifix. Redemptions, Music Player. Jetzt wart einmal. Jetzt wart einmal. Schauen wir jetzt einmal nach. Das sind so viel, wie sollten die die finden, Alter? Wie sollten die die finden? Da ist was. Birger, sag doch glei, dass der Grill wichtiger is, und er baut sich Schnorchentle. Nein, das war vorher, warte mal. Die such ich jetzt noch schnell aus, ja? Damit Ruhe is. Da is. Dergi, ich bin so behindert. Dergi Birger, was hab ich verpasst? Kadett Wauzi hat noch mit einer spachteln müssen. Noch mit einer spachteln müssen. Willst Klauffeier wauzen? Ich hoffe doch erfolgreich. Also, wenn er zuschaut, kann's nicht so erfolgreich gewesen sein. Entschuldigung. Ja, weiß schon, wie es, Mann. Mit einer Spachtel müssen, was er nimmer was sagen, der Rest is für den Griller und den Katzbogen, falls er da wieder rausspringt. Warte, ich hoff, das wird. Merci, merci, doppelt und dreifach. Leute, ich weiß auch nicht, was ich sonst noch sagen soll. Ich weiß auch nicht, was ich sonst noch sagen soll. Keine Ahnung. Ich weiß nicht, was ich sonst noch sagen soll. Vielen herzlichen Dank fürs Zuschauen. Vielen herzlichen Dank für die ganze Donation-Sache. Es eskaliert sowieso jedes Mal wieder. Aufregen bringt nix. Hab ich festgestellt. Vielen herzlichen Dank. Es ist mal wieder an der Zeit, meinen imaginären Hut zu ziehen. Vielen herzlichen Dank, dass ihr meinen Scheiß schaut. Vielen herzlichen Dank, dass ich da sein kann und weiterhin Bock hab, wenn Leit zuschauen, et cetera. Das Video gestern hat mir mal wieder gezeigt, dass definitiv öfter Idioten abgesägt werden sollten. Ich bin in der Arbeit mit dem Fragevideo. Ich bin dabei. Es steht auf dem Plan, kommt auch demnächst irgendwann einmal. Es steht auch noch ein Lied auf dem Plan, das kommt demnächst irgendwann einmal. Bis dahin werden wir weiter streamen, jeden Montag und Mittwoch 20 Uhr bis in der Regel 22 Uhr. Ich muss voraussichtlich ab Mittwoch wieder ganz normal arbeiten. Herr Riederer, Vollbier-Squad, Motorradl incoming. Was? Vollbier-Squad, Motorradl? Was hat das mit dem Motorradl zu tun? Wehe, ihr sauft so einen Fotz. Wenn ich irgendeine vernünftige Nachricht nach da draußen tragen kann, dann: Saufen und Fahren ist einfach behindert. Okay? Kinder? Haben wir das verstanden? Das ist einfach behindert. Ende der Ansage. So. Ja. Mich kotzt's auch hart an, dass ich ab Mittwoch wieder normal arbeiten muss. Das heißt, schauen wir mal, dann sehen wir schon. Tanz der Wolf! Geht's für den Zwickel. So, jetzt hört's endlich auf damit. Kruzifix, Alter. Stop it! Dankeschön, Leute. Dankeschön für die ganzen Donations. Dankeschön fürs Zuschauen. Dankeschön, wenn's euch gefallen hat, Like da lassen. Das sollte ich vielleicht mal öfter sagen, weil das tatsächlich offensichtlich was hilft. Das ist übrigens der Grund, warum das Leute tun. Hey, wer neu dabei ist und sonst noch nichts gesehen hat, lasst mal ein Abo da. Aktiviert die Glocken neben dem Abo-Button. Warum? Dann merkt ihr oder kriegt ihr mit, wenn ich live gehe oder ein neues Video auflade. Weil mir immer mehr auffällt, dass verschiedene Videos und Streams so viel Leut gar nicht angezeigt werden. Weil der YouTube-Algorithmus einfach ein Hurensohn ist. Aber das hilft ja sowieso nicht. So, Wort Hurensohn gefallen? Demonetized. Freunde der Sonne, ich hoffe, ihr habt beim Zuschauen von dem Spiel genauso viel Spaß wie ich, weil ich hab ihn. Das Einzige, was für mich ein bisschen anstrengend ist, ich bin die ganze Zeit abgelenkt von diesem Donation-Scheiß da. Herr Brother, merci dir! Was soll ich sagen dazu? So, und jetzt noch Press F for Respect für die Mods da drin und dann geb ich euch ein Bussi aufs Nussi. Wir sehen uns spätestens, ne, frühestens und spätestens gleichzeitig am Mittwoch, 20 Uhr. Was wir da spielen, werden wir dann sehen. Was passiert eigentlich, wenn man ins Mundstück allein einbläst? Best trumpet ever. Baby trumpet. Geilster Scheiß, oder? So, jetzt bauen wir wieder zusammen. Das ist nämlich da außerhalb des Monitors auseinandergefallen. Und jetzt wünsche ich euch eine gute Nacht. Wir sehen uns am Mittwoch um 8 Uhr. Bussi aufs Bauchi, hauen Sie hinein. Bis zum nächsten Mal. Moment. Bauen wir es noch mehr auseinander, weil es gerade so schön ist. Bis zum Mittwoch, 20 Uhr. Habe Habe. Das ist eine Scheiße.